Grüezi mitenand, hello. Hello, Chat. Grüezi wohl, Trax, grüezi wohl, Nelfi. Schön, dass ihr da seid, geht's euch gut? Liebe Chat, es ist wieder einmal so weit. Wir machen wieder weiter mit Jurassic World Evolution 2. Loxeras, grüezi wohl, schön, dass du da bist. Geht's dir gut, Loxeras? Mach das noch schnell. Hey, ich bin der Troy. Ich streame auf meinem privaten Channel twitch.tv/troyhammaren jeden Samstag. Wenn ihr mich auch auf meinem Channel wollt, schauen, sehen, he, wenn euch das Wunder nimmt, schaut mal rein. Chat, haben eine gute Woche gehabt? Sind ihr auch so gespannt wie ich? Bei Jurassic World Evolution 2 haben wir letztes Mal ja noch angekündigt bekommen, dass wir den T-Rex bekommen. Wobei ich weiß nicht, ob er geliefert wird oder ob wir den noch zuerst forschen müssen, finden wir alles noch raus. Für die, die es nicht mitbekommen haben, wir sind immer noch, schon ein paar Streams haben wir jetzt das gemacht, an der Chaos-Theorie dran. Und zwar am Jurassic Park. Oh, wir sind schon bei 88%. Oha. Wahrscheinlich schaffen wir es heute noch durch. Wenn wir früh fertig sind mit dieser Mission, dann schauen wir mal, was wir sonst noch machen. Ich lasse dann auch gerne Chat entscheiden, was ihr machen wollt. Das ist das Einzige, was nicht in Frage kommt, weil ich das auf meinem privaten Channel angefangen habe. Darum bin ich da bei 61%. Aber wir können beliebig noch eine andere Chaos-Theorie machen oder wir können tatsächlich auch den Sandkastenmodus machen, der irgendwo ist. Da. Habe ich noch nie gemacht, aber ich glaube, wir machen zuerst einmal Chaos-Theorie fertig. Mal schnell gucken. Spiel laden. He? Ich hoffe, gespeichert letztes Mal. 10.8. Mal, das geht etwa auf. Das war vor einer Woche gewesen. Brack.ch Stream, let's go. Dann laden wir das rein. Ja, ihr seht natürlich noch nicht. Ja. Muss da noch schnell wechseln. Genau den bekommen wir. Den T-Rex, der ausbricht. Holy moly. So. Schon schauen. Die Musik lassen wir sein. Sound sollte okay sein. Ich habe leider immer noch kein neues Game gefunden, lieber Chat. Darum sind wir einfach immer am Jurassic World dran. Aber mir macht Spass. He? Bitte meldet euch, wenn ihr denkt, nein, das ist langsam langweilig. He? Feedback ist immer willkommen. Das Erste, was ich sehe, oder? Das Erste, was ich sehe, ist so unser Hauptproblem und es ruckelt ein bisschen. Aber ich glaube, das ist am Anfang normal. Wir haben natürlich nie Benzin. Ich muss da zuerst mal Benzin auffüllen. He? Nahrung ist okay. Benzin auffüllen. Ich habe gemeint, ich habe letztes Mal Benzin aufgefüllt. Ist das alles schon wieder leer? Nicht identifiziertes Leiden. Es geht auch direkt ab, oder? Wir kommen rein. Die Dinos sind einfach schon mal am Motzen. Schauen, ob ich die Musik noch ein bisschen lauter machen. Wie immer, Chat, wenn ihr das Gefühl habt, hey, irgendetwas ist zu leise, irgendetwas ist zu laut, einfach melden. Was ist denn hier los? Was sind ihr überhaupt für Viecher? Ah, ihr sind. Oh ja, das ist ein bisschen laut. Ah, das ist ein bisschen laut. Nein, das sind die Viecher, die das Essen nie gefunden haben letztes Mal. Das ist ihr Leiden. Jetzt hat er aber zum Glück das Essen gefunden, aber wahrscheinlich muss ich gleich mal schnell so einen Medizintrupp vorbeischicken. Schnell schauen. Machen wir da schnell. Es geht einfach direkt ab. Techie, grüezi. Ja, nach einer Woche, wo du nicht rum warst, ist ja klar, dass gewisse Sachen anfallen. Das ist true. Eine Woche einfach den Park allein gelassen, oder? Das Wunder, hast du da noch Strom drauf und so. Techie, schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Ich suche gerade mein Fahrzeug, das nie ist. Wo ist denn das Fahrzeug? Ja gut, mal schnell schauen. Gibt es da für das keinen Hotkey? He? Oder ich weiß es einfach noch nicht. Ich muss mal schnell pausieren, weil sonst geht da wahrscheinlich die Post ab und alle brechen aus und ich suche da ein Fahrzeug. Wie kann ich denn das suchen? Da. Euch brauche ich. Ah, ihr seid da. Ihr seid unterwegs. Das habe ich wahrscheinlich letztes Mal noch gemacht. Dann habe ich da geklickt. Aber eigentlich ist schon klar, was die für ein Problem haben. Die finden das hure Essen einfach nicht. Das ist ein bisschen mühsam. Und ich habe tatsächlich schon eins, zwei Lebendbeutefutterstationen aufgebaut. Muss ich noch dritte aufbauen? Brauchen die nicht Lebendbeute, sondern so Filets? Ja, die Ziegen da mitten auf der Straße. Schnell schauen. Ja gut, jetzt machen wir mal schnell den Check und dann wissen wir vielleicht mehr. Aber ich nehme an, der hat einfach Hunger. Tipptopp, Techie, da freut mich doch. Da freut mich doch. Jetzt Verletzung? Was? Verbrennung? Ja, aber Moment, jetzt mal schnell. Was haben denn ihr gemacht? Sonnenbrand? Ist nie los. Ja, das sind jetzt Wochen am Sönneln gewesen, oder Dinos? Das ist ganz klar. Bin ich nicht oben gewesen, Dinos sind am Sönneln. Die haben alle Sonnenbrand. Das macht mir irgendwie auch manchmal Sorgen, aber ich weiß nicht, wie ich das beeinflussen kann, zum ehrlich zu sein. Also, gehen wir schnell durch. Das ist eigentlich alles gut. Der Bestand ist knapp, aber das ist nicht das Problem. Aber das ist in Panik. Ja, weil du verbrannt bist. Aber wo sehen wir, was für Fleisch? Ja, da Fleisch. 1 von 1 von 1. Wait a second. Das kann nicht sein. Wir haben zwei. Bin mir gleich nicht sicher, ob ich das da richtig gemacht habe mit der Futterstation. Perfekt. Mal, ich meine, wenn da steht 1 von 1, ist ja gut. Aber ich probiere jetzt gleich noch schnell, das probiere ich rasch. Ich weiß nicht, ob es etwas bringt, aber ich mache jetzt da mal nicht Lebendbeute an. Ich mache da einmal da so schön zubereitetes Fleisch an. He? Schnell schauen, wo ich das kann tun. Am besten da. Ich muss es halt beobachten, ob die wirklich etwas machen. Jetzt kannst du direkt heilen. Das ist jetzt. Ah ja, dem geht es ja wieder gut. Das war da auf einer Spritze gewesen. Mal schauen, wie der überhaupt aussieht. Dem haben wir, glaube ich, ein Muster verpasst. Grün irgendwas. He? Ja, das ist echt eine gute Frage. Die sind eher klein, sind aber Fleischfresser. Ja, das können wir beobachten da, aber das ist wahrscheinlich auch schwierig. Jetzt sieht hier das Fleisch einfach so aus. Jetzt haben sie beide Arten von Fleisch. Mal gucken. Okay, schnell schauen, wo bist du hier? Ja, jetzt müsstest du da noch schnell aufgehen. Aha, du bist schon unterwegs, never mind. Okay, schon gut. Schon gut. Okay, das Fahrzeug ist immer noch unterwegs, aber anscheinend ist schon alles in Ordnung. Der Lügi. Ja, der Bert. Grüezi Bert, geht's dir gut? Ja, nur weil ich da so gross Katze gesagt habe. Ich hätte dem Bert auch gerade einen abschenken, oder? Jetzt bin ich einfach der Lügi. Aber ja, ist jetzt halt so, this is my life now, hä? Bert, wie geht's dir? Ich glaube, jetzt ist alles wieder gut. Zufrieden. Ja, mal schauen, ob es etwas nützt. Wahrscheinlich findet das Fressen einfach wieder nicht. Und je nachdem muss ich dann halt. Wobei, etwas kann ich noch schnell checken. 1 von 1 macht eh keinen Sinn. Das macht einfach null Sinn. Weil es wären zwei Geissenstationen und jetzt noch zusätzlich so eine Fleischstation. Aber 1 von 1 geht nicht auf. Treulina. Das ist mein Monitoring, das ich hier habe. Das ist Treulina. Hey, gut, work, work und der. Ich kann mich nicht beklagen, Bert. Ja, same in dem Sinn. Same. Aber alles gut. Zum Glück nicht mehr so warm wie vor ein paar Wochen. Und das geniesse ich schon recht. Ich kann wieder gut schlafen. Hey. Aber ich bin immer noch sommerlich angelegt. Muss auch sein, muss auch sein. Ja, jetzt lasse ich die da mal la tun. Ja, aber true, es ist. Ja, ich weiß, was du meinst. Also gut, jetzt habe ich den Fenty häufig auch nicht mehr eingeschaltet in der Nacht. Aber so der Wechsel dort wieder, da bin ich auch irgendwann mal verwacht und dachte, okay, mit dem Fenty ist es jetzt echt ein bisschen kalt. Also einmal die Decke so richtig über den Körper müssen ziehen. Aber ich finde, so kann ich viel besser schlafen. Das ist echt so ein bisschen das Mühsame am Sommer, wenn es warm ist. Erstens mal brauche ich die Decke dann nicht. Aber es ist gleich zu warm. Ich habe lieber einfach, ich sage es immer wieder, ich habe lieber den Winter. Ich habe lieber wirklich einfach kühl. Dafür kannst du dich so richtig, ja, kannst du es gemütlich machen, die Decke drüber ziehen. Es gibt immer viele Wege, um sich warm zu halten. Aber kühl zu halten ist eben dann ein bisschen, ja, das ist eher das Problem. Das ist eine Decke so 50 Meter. Ist im Westflügel, gell, von deiner Villa ist die Decke 50 Meter neben meinem Körper gewesen, jetzt im Sommer. Spätsommer, Herbst habe ich gerne. Ich habe den Herbst auch gerne. Es ist auch. Endlich der Frühling wäre ja auch schön, wenn die huere Pollen nicht wären, oder? Chat, wer von euch hat auch Pollenprobleme? Also ich darf mich nicht zu fest beklagen, ich habe nur ein bisschen Probleme und ich habe tatsächlich dieses Jahr gar kein Problem gehabt. Vielleicht bin ich geheilt, he? Wir weiß es nicht. Ich hoffe immer noch, dass ich jetzt endlich geheilt bin. Aber in der Regel habe ich immer im Frühling ein bisschen Probleme mit den Pollen und das, ja, das versiecht einem einfach so den endlich schönen Frühling schon ein bisschen, oder? Ich habe ab und zu, kommt bei mir, glaube ich, auf die Pollen drauf an. Okay. Ja, es gibt natürlich mehrere. Ich meinte, ich reagiere auf Gräserpollen. Aber ja, man kann es so ein bisschen einschränken, je nachdem, wem man es spürt. Da kann man nachschauen, was für Pollen sind aktuell gerade am Umfliegen. Meiner Freundin hat irgendetwas in der Nähe, wo ich reagiere. Das schon. Also nur, wenn du bei ihr bist. Gut, also ich nehme an, wenn du in der Region bist von ihr Zuhause, so muss ich das wahrscheinlich interpretieren. Weil wenn sie ist, egal wo sie ist, und du reagierst allergisch, dann I don't know. He? Das ist vielleicht das Parfüm. Vielleicht ist es sie, ja, kann auch sein. Vielleicht ist das irgendwie, keine Ahnung, genetisch irgendetwas. Ja, ich muss da mal auf Arzt sagen, ja, das ist easy. He? Das ist easy, das kennen wir, das sind die Raptoren. Jetzt muss ich ganz schnell durchgehen. Ja, gefährlich für das Fahrzeug. Wir haben den Seppi, den Hörnli, den haben wir letztes Mal noch benannt. Den Hörnli. Haben wir endlich schon irgendeinen Bert? Ich glaube, wir haben noch keinen Bert. Ja, das ist jetzt. Bert, willst du einen Dino nach dir benannt haben oder willst du eher ein Gebäude nach dir benannt haben? Gebäude gehen natürlich auch. Ich muss schnell schauen, ich habe da irgendwann mal eine Toilette angesetzt. Ich glaube, das ist. Nein, das ist nicht die. Das ist Toilette 6. Toilette 4. Ja, ist jetzt schwierig, ja. Toilette 3. Ja, ihr seht, ich habe das nicht so schön benannt. Ingwerbier, Toilette 7. Ja, wo ist denn da Toilette 1? Ich habe gemeint, ich habe eine nach wem benannt. Ist das nicht da gewesen? Bin ich verwirrt. Erzähle ich da wieder etwas? Nachher sagt der Bär wieder, ich sage eine Lüge, oder, wenn ich es nicht beweisen kann. Ingwerbier. Donuts. Ja, ich weiss nicht, wo der ist. Irgendwann war mal ein Gebäude. Ist nicht mehr hier. Oh, ein Barracks Bert-Gemisch. Ein Bert Rex. Das tönt nice. Also, du hast dir jetzt in dem Fall wirklich schon den Namen reserviert. Das ist okay, weil das heutige Ziel ist ein T-Rex. Geil! Jetzt muss ich aber muss da noch ein bisschen Spannung aufbauen. Ich muss nämlich zuerst schauen, was ich sonst noch brauche. Und ich werde da schnell pausieren in dieser Zeit. Nämlich für die Gäste. Ich habe da letztes Mal so ein bisschen gemerkt, hey, ich habe da was nicht. Und zwar Also das Spiel ist so, zeigt es so, alles, was rot ist, sind Gebiete, wo jetzt zum Beispiel Essen fehlt. Das heisst, wir pappen hier als Restaurant hin. Hat natürlich einfach nie einen Platz, oder? Ah ja, das ist bei meinem Channel gewesen, haben wir das gemacht. Da haben wir den Bar Rex gehabt und den Bert Rex. True, das ist richtig. Ja, das machen wir jetzt hier genauso auch wieder so. Und dann bricht der T-Rex wieder aus. Ich sehe es schon kommen, oder? Gerade hässig. Ja, jetzt habe ich da natürlich, habe ich da den Weg halt ein bisschen knapp da als Gehege gepflanzt. Also um einen Millimeter geht es natürlich jetzt nicht auf. Oh, wait a sec. Nein, da, da, da. Da, alles gut. Da machen wir es. Das heisst, wenn wir das machen. Ah, das ist auch etwas, was ich letztes Mal herausgefunden habe. Ich muss die Sachen immer konfigurieren. Das ist eben, wenn man das Tutorial nicht spielt. He? Dann weiss man nicht, was man machen muss. Aber anscheinend, gut, jetzt sehe ich es nicht, muss wahrscheinlich auf Play drücken. Muss man hier immer schauen, dass man über dem Roten ist. Das sind wie quasi die Anforderungen, die die Gäste haben in diesem Bereich. Ich weiss zwar nicht, was es heisst. Also, wenn sie brennen, he? Feuer und so, wenn es König sind oder wenn es so Umweltzeugs und so. He? Ich glaube, das sind einfach so Attraktionen wie, ich glaube, Tour und so oder fossile Ausstellung, nein, wobei fossile Ausstellung nicht. Donuts, oder ist das Essen? Selfie-Spot geht aber auch unter das. Ich weiß es nicht so recht. Aber meistens, wenn sie das Grüne haben. Ich komme zwar nicht drüber rein. Ah, mal, jetzt hat es geklappt. Aber wir haben, glaube ich, noch nicht so viele Leute da. Ich habe ihm noch Drogen gegeben. True. Also der Bert Rex ist ausgebrochen. Es war hässlich, dann musste ich ihm Drogen geben und dann war er wieder happy gewesen. So ist das gelaufen. Da machen wir jetzt schon noch irgendetwas. Jetzt müssen wir schnell schauen. Schnell das Aussehen durchgehen. Ja, Farben sind, glaube ich, gut. Haben wir gesagt, rot-weiß, brack.ch Farben. Aber Jurassic Park, ich finde da wirklich immer noch. Ja, das ist gut. Dachstil, das ist mir eigentlich egal. Der Eingangsstil, da. Das ist doch einfach Jurassic Park, oder? Aber der Donut gefällt mir nicht. Ich muss auch so machen. Gefällt mir fast noch besser. Dann wir schnell durchgehen. Was haben wir da? Ui. Ja, da so ein bisschen. Ja, das ist gut. Jetzt, was gibt es da überhaupt? Was haben wir gesagt? Donuts, ja, tatsächlich. Ja, das ist, glaube ich, schon gut. Steaks wollen die Leute anscheinend nicht. He? Dann noch schnell schauen, ob der Springbrunnen, genau. Springbrunnen etwas bringt. Das macht keinen Unterschied. Fischtank. Nein, das ist schon installiert. Das ist alles so gut. Ich werde dem jetzt noch einen Namen geben. Habe ich jetzt das? Ah, da Waffeln ist falsch. Wir machen halt gleich Donuts. He? Ice Cream, Donut. Ein Name. Ey, nicht so kreativ. Der Techie war vorhin noch da gewesen. Loxeras war noch da gewesen. Ich benenne jetzt einfach Zeug nach euch. Chat, sonst müsst ihr schreien. Schreibt «Nein», wenn ihr das nicht wollt. Techie, du musst jetzt mal daran glauben. Das ist Techies. Oh, kann ich da kein Apostroph machen? Techies Donuts. Donutbude. Techies Donutbude. Das ist jetzt da. Also Techie, du bist jetzt hier zuständig. Im Moment machen wir minus 8'916 Dollar Verlust. Hä? Ist nicht gut. Ah, da musst du einen Griff bekommen. Hä? Als Manager da. Verfügbare Innenmodule. Das ist auch etwas, wo. Ah, das sind die Innenmodule. Okay, never mind. Also. Mal schnell gucken. Es ist nicht mehr rot, das ist sehr gut. Da haben wir noch ein bisschen rot, aber das stört mich nicht allzu fest. Da noch schnell gucken. Ja, aber wir nachher für den T-Rex müssen wir eh wieder erweitern. Komme ich nicht drum herum. Aber ich muss schnell Getränk durchgehen. Das ist nämlich. Das haben wir letztes Mal angefangen abdecken. Eigentlich same place. Fahrzeug gefährdet, oder? Ist ja klar. Ja, jetzt haben wir natürlich keinen Platz. He? Oh, wait a second hier. Let's go. Also neben Techies Donutsbude gibt es natürlich noch Bier. Ingwerbier. Überall Ingwerbier. He? Schnell pausieren, nicht, dass es da wieder Action gibt, wobei, der baut es nicht fertig. Ich habe gesagt, ich bleibe beim Jurassic Park Gebäudestil, weil es ja schließlich der Jurassic Park ist, wo wir bauen. Dann machen wir da, oh, links abgewinkelt. Zeige mir. Zeige mir. Ah, okay, ja, das gefällt mir nicht. Wir könnten eigentlich auch. Ich bin da Perfektionist, jetzt machen wir das anders. Wir machen das so. Ja, die Leute kommen und dann vielleicht können wir ja da noch schnell einen Weg hinterziehen. So. Das geht natürlich nicht. He? Darf ich natürlich nicht machen. Ist verboten. Also gut. Muss mich schnell ums Essen kümmern, noch keine Zeit. Hey Bert, in dem Fall wünsche ich dir noch einen guten. Ja, iss unbedingt noch etwas ein. Merci, dass du da bist. Vielleicht bis später noch, aber sicher einen guten. Da können wir ein bisschen Bäume machen. Das mache ich jetzt auch schnell. Wahrscheinlich gibt es heute keinen T-Rex mehr, wenn ich so weitermache. Das ist wie auf meinem Channel, ist immer das Gameplay, das fehlt. Da ist auch der T-Rex, der fehlt. Nein, das ist nicht da, wo ich will. Ich will Dekorationen. Bäume. Das können wir vielleicht zwischen. Yes, es geht sogar. Bleib stehen, du bestellst. Was gibt's denn, Bert? Was bestellst du? Komm, erzähl. Ich habe gegessen. Mich kannst du nicht hungrig machen. Chat, es tut mir leid, falls jetzt der Bert jemand von euch hungrig macht. Ja. Ja, das hat natürlich keinen Platz. Das fände ich noch schön. Ja, das hat Platz. Das ziehen wir jetzt schnell durch. Ist es auch schade, dass ich da den Weg nicht kann, dass ich das nicht kann verbinden kann. Dass da die Leute immer draussen durchlaufen müssen. Das ist ein bisschen doof. Kann ich es wirklich nicht. Zum Beispiel. Nein, das geht wirklich nicht. Ja. Ist zu eng, aber vielleicht kann ich etwas machen. Einen Millimeter schieben, oder? Nein. Come on. Ah, jetzt. Okay. Das kann klappen. Ja, da, ja, okay, das ist wirklich Millimeterarbeit. He? Tu snappen. So. Jetzt muss ich wahrscheinlich, das hat es mir nicht angezeigt, das schnell verbinden. Ja, hallo? Nein? Ist falsch. Bananenjoghurt. Vertrocknetes Magenbrot und ein kaltes Salbeitee. Du, Bert, ja, jedem das Seine. Bananenjoghurt klingt schon noch nice. Klingt schon noch nice. So, jetzt verschieben wir da das Teil schnell. Wobei, vorher, schnell übersetzen, möchte ich noch schnell den Weg durchziehen. Come on. Nein, es geht immer noch nicht, ich glaube es nicht. Ja, genau. Kann ja nicht sein. Jetzt fährt da der andere durch, oder? So, Weg jetzt aber, ja. Nein, immer noch nicht. Ist so. Das kann nicht sein. So, ich. Spiel. Mach mich nicht wahnsinnig. Also, da hat es auch. Jetzt mehr Platz, jetzt haben wir mehr Platz. Jetzt ist dafür wieder, oder? Ah, das ist mühsam. Mühsam. Ja, ist ganz klar. Ja, zu dem geht es immer noch nicht. Okay, ich lasse es sein. Keine Geduld. Und das Schiff. Geil. Ja. Oh, jetzt muss ich es nochmal probieren. Jetzt haben wir, glaube ich, mehr Platz, oder? Jetzt geht's. Aber jetzt möchte ich da eigentlich gerne auffüllen. Spiel! Es geht einfach nicht. Ja. Okay. Dann lassen wir es sein. He? Machen wir da zwischen nie. Nein, nicht Transport. Ja, wir machen jetzt das einfach so. Es muss passen. Nochmal schnell nicht Umgebung, Dekorationen. Nochmal schnell so ein Teil. Nein. Gut. Ingwerbier. Teckis Donutbude. Gut. Chat, ich nehme jetzt einfach eure Namen. He? Loxerass war noch. Loxerass, melde dich, wenn das nicht gut ist. Also, wenn du das nicht willst. He? Loxerass. Oh, das ist Loxerass. Gut, ich kann eh keinen Apostroph machen. Biergarten. Let's go. Loxerass Biergarten. Gugli! Haha! Gugli, schön, dass du da bist, geht's dir gut? Hoi Troy, ich finde es im Fall hure super, dass du jetzt doch als Hero Fest. Ja, ich muss ja anscheinend als VIP als Hero Fest gehen, oder? Da kann ich ja nicht Nein sagen. Das geht dann nicht. Muss ja kommen. Muss ja kommen. So, jetzt machen wir da noch schnell flach. Da. Ja gut. Naja. Ja, okay, das geht irgendwie nicht. Auf, ja, oh, ich mache es noch mal schlimmer. Aber. Ja, geht nicht, ja, wenn das Gebäude jetzt da steht. Ja, ist jetzt halt ein bisschen, ja. Nicht so schön. So, jetzt ist besser. Jetzt ist besser. Ist alles schräg. Geil! Du tust mich auf die VIP-Liste. Oha, Bert. Oha. Hey, ich habe geschlafen bis jetzt. Kann mich nicht beklagen. Cool. Aber habe aber Nachtschicht gehabt. Ja gut, dann ist klar, dass du bis jetzt geschlafen hast. Sehr schön, sehr schön. Ja, Googli, du kommst hier zum grossen Ereignis hier in unserem Jurassic Park heute, wo irgendein passiert. Wir werden heute noch den T-Rex irgendjemand hinsetzen. Für das müssen wir aber noch das Gehege machen. Und ich komme nicht vom Fleck. Ich muss nämlich nochmal schnell schauen, kleine Einrichtung. Jetzt ist es blau. Geschenke, da ist fast alles rot. Ich muss mich zuerst um Geschenke kümmern. Und die habe ich einen Platz, weil ich alles schon zugebaut habe. Gell? Das ist ein bisschen doof. Höchstens, nein, geht da nicht. Völlig irrelevante Personen. Also, wer jetzt? VIP? Aha! Jetzt habe ich es begriffen. VIPs. Völlig irrelevante Personen. Ja, ist okay. Für mich passt das. Für mich passt das. Aber was nicht passt, ist das blöde Gebäude. Ja, da ist rot, da müsste ich doch das. Ah, Moment schnell, das könnte ich machen. Ja, das könnte ich machen, aber dann. Ich kann dort den Stromgenerator schön verstecken. Wenn ich jetzt das Gebäude pflanze, verschwinden die Bäume rundherum. Das ist nicht da, wo ich will. Aber vielleicht kann ich das so machen. Hier, so. Let's go. Tun wir schnell konfigurieren. Was haben wir da? Actionfiguren. Geil. Bert. Actionfiguren. Das ist doch auch das Geilste gewesen, oder, Chat? Haben ihr auch Dino-Spielzeug gehabt? Chat, wer von euch hat Dino-Spielzeug gehabt? Entweder sind es Dinos gewesen, oder es ist Barbie gewesen. Genau. Bert, ich auch. Ich auch. Immer noch. Also meine sind auch irgendwie, also nicht bei mir, tatsächlich noch bei den Eltern, wahrscheinlich im Estrich. Aber ich hab wirklich jede Menge Dino-Figuren gehabt und recht geil. Also ich hatte T-Rex gehabt. Ich habe mir das erst letzte wieder überlegt. Der war so detailliert gewesen, dass ich den echt gerne eigentlich zu mir heim würde nehmen und irgendwann ins Regal hineinstellen. Das ist mir letzte durch den Kopf. Du hast ein Fach im Kallax mit Dinos. Hey, Bert, gibt es ein Foto davon? Das nimmt mich Wunder. Wenn du Lust hast, kannst du ja mal ein Foto machen. Entweder du tust es auf Insta oder du kannst es mir schicken. Dann tue ich es auf Insta, nein, sag ich. Das würde mich wundern. Der Googli. Wann kommt der Googli Santosaurus? Googli Santosaurus, es passiert wieder jede Menge Zeug, ich muss schnell schauen. Ja, ist ja logisch, ich habe noch keinen Weg. Hure Stress da, oder? Muss ich halt schnell. Ja, das machen wir genau so. Ja, wobei vielleicht nicht dort, wo die Bäume stehen. Genau so machen wir das. Perfekt. Actionfiguren. Spiele jeden Tag mit meinem Bronto. Okay. Brontosaurus, sagst du dem? Hä? Okay. Ja, kann man machen. Teile keine privaten Infos auf Social Media. Social Media ist eine Lüge. Ja, aber Bert, du kannst doch. Nein, das kannst du ja nicht sagen, oder? Gut, also ich meine, ganz ehrlich, ich bin irgendwie auch der Meinung, dass also Social Media hat sicher auch positive Sachen. Aber ich finde, es hat vorwiegend negative Auswirkungen auf die Gesellschaft. Vor allem auf jüngere Leute. Aber ja, das ist ein Thema, da kann man wahrscheinlich eine Stunde lang diskutieren. Da ist noch irgendwie ein Pflänzchen mitten auf dem Weg, das passt mir nicht. Weg mit dir, so. Die Fahrzeuge werden immer noch angegriffen. Ich frage, wobei, wir haben schon fast drei Sterne, never mind. Ich glaube, die Gäste stört da nicht, dass sie fast gekillt werden. So, nochmal schnell konfigurieren. Wir haben neben den Actionfiguren haben wir natürlich noch einen Fernseher. Das ist ganz wichtig. Ich weiss zwar nicht, für was, und anscheinend brauchen sie da noch ein bisschen Grünzeugs. Einfach immer die Fischtank und da die Fossilienausstellungen, oder? Das wollen die Leute haben. Okay, keine Sonnenbrille. Halt nicht. Design. So wählt mir immer Jurassic World aus. Ich will das nicht. Okay, das ist gut in der Mitte. Oh, genau, da ein bisschen oben hocken und so, das ist nice. Schnell schauen, was wir da noch haben. Ja, das gefällt mir immer noch am besten. Ja, Spielzeuge, das ist es. Let's go. Schnell pausieren. Ja, jeden Freitag habe ich das diskutiert auf Twitch. Ah, okay. Und gleichzeitig verdient damit mein Geld. Jetzt habe ich Leute verarschen. Also, du verarschst ja. Oh, ist jemand gestorben? Wait, nein. Gott verdeckeln, jetzt ist schon wieder einer gestorben. Wir haben ja gar keine Triceratopsen mehr jetzt. Alle ausgestorben. Du verarschst Leute. Also du hilfst schon endlich eher Leuten. Also du gibst ja gute Tipps. Aber ja, ich weiss, was du meinst damit, ja. Ja, es ist ein schwieriges Thema, gell? Schwieriges Thema. Ich finde wirklich, es ist eher für die Jungen problematisch. Ich meine, für ein Business ist es sehr gut, habe ich das Gefühl. Aber ja, es ist ein echt schwieriges Thema. Und dann fallen so Googlis darauf rein, hinterlassen einen Kommentar und markieren Troy und der liken den Kommentar und noch einen anderen Kommentar und schon habe ich Reach. Ja, true. Genau so funktioniert es. Das ist ein wahres Beispiel, das jetzt hier der Bert genannt hat. Ja. Oh, wir gehen noch ein bisschen Velo fahren. He? Velo fahren? Nope. Okay, ihr geht nicht Velo fahren. Googli ist geschockt. Ja, Googli, da musst du den anderen Velopartner suchen, in dem Fall. He? Und der Truck ist jetzt halt einfach tot, oder? Ist tot. Kann man nicht machen. Er hat noch einen Triceratops und der ist jetzt einsam. Und weil er einsam ist, spricht er wahrscheinlich jeden Moment aus. Darum tue ich pausieren. Also, du kommst weg. Schnell schauen, es ist am Verfaulen. Ja, noch nicht am Verfaulen, hä? An Altersschwäche gestorben. Wenigstens da. Gut, jetzt machen wir einfach einen neuen Truck. Wir tun so, als wäre der alte Truck nie gestorben. Triceratops. Und zwar 100%, das ist sehr gut, Genom modifizieren. Wir machen eine Langlebig, das ist wichtig. Das haben wir, glaube ich, schon drin tatsächlich. Wir könnten natürlich noch sagen, er ist gestillt. Wir können keine Musterfarbe auswählen. Schwach, das ist halt einfach da. He? Dann müssten wir da forschen. Wo ist das hier? Zähigkeit. Ist das da? Bin mir jetzt nicht sicher. Gruppenanpassung, nicht Härte der Zähne und Klauen. Welches ist es? Das ist Hunger. Verletzlich. Tolerant. Fit. Genügsam. Ja, sonst. Hä, welches muss ich denn nehmen? Spiel. Wo bin ich? Wo sind die Triceratopsen? Ja. Ah, ich muss ja nicht zu denen. Ich bin schon richtig gewesen. Da muss ich hin. Nochmal schnell schauen. Triceratops. Ja, aber Nanux. Doch, hier kommt es leider nicht. Da kommt es leider nicht. He? Was war es? Geil. Wild. Nanux. Grüezi Nanux, schön, dass du da bist. Geht's dir gut, Nanux? Genau, modifizieren und dann sehen wir es nochmal schwach. Und dann müssten wir das haben, wo ist, wenn ich draufklicke. Okay. Härte der Zähne. Okay, alles klar. Härte der Zähne. Jetzt sehe ich es wieder nicht. Da, nein. Mal. Das brauchen wir. Okay. Wo sind denn meine Wissenschaftler? Alle in der Ferien, oder was? Gott, verdammt. So unglaublich da. Hoi Googli, ja bestens und dir wohl auch. Ja, Nanux, kann mich nicht beklagen. Alles gut, alles gut. Ich gehe da schnell auf einen Wissenschaftler. Okay, ich habe zu wenig Fähigkeit. Also alle sind um. Ja, der könnte vielleicht. Kitty könnte mal in die Ferien. Und jetzt machen wir etwas. Es ist einfach, ich muss es einfach machen. Weil ich weiss nicht, wie ich den Namen ausspreche. Da. Und ich als Arbeitgeber sage jetzt, hey Arin Dhar, du hast so einen komplizierten Namen. Dich tun wir jetzt umtaufen zu der Nanox. Let's go. Also, ja, der Nanox, der ist der Einzige, der nicht in die Ferien geht. He? So sieht es aus. Kette geht sich mal ausruhen. Der Nanux, ich glaube, wir müssen dich trainieren, Nanux. Ich glaube, wir müssen dich da ins Training schicken, aber dann muss ich zuerst forschen. Dann muss ich noch Geld ausgeben. Das ist unglaublich. Aber ich glaub, es lohnt sich eben schon. 5. Ja, nein, kann ich nicht. Nanux, Nanux, es ist nicht einfach mit dir hier. Mitarbeiter des Monats, riechst du schon. Lohnt sich aber. Ich muss mal warten, bis Kitty wieder zurück ist aus der Ferien, dann kann ich forschen. Und damit ich dich kann trainieren kann, Nanux, natürlich. Nur wegen dem. Und ich sage jetzt bei den Triceratopsen, hey, also gut, komm, die sind einfach schwach, es ist jetzt einfach so. Wenn da Stechmucke kommt und so ein Triceratops sticht, dann geht der wahrscheinlich einfach tot um, oder? Ah, gut, dann muss ich aber. Ich brauche eh wieder Wissenschaftler für das Ganze. Okay. Gucken. Wissenschaftler zuweisen. Wir brauchen 9. Ja, das geht aber. Nanux, jetzt kommt dein Moment. Nanux, du gehst jetzt mit der Ferreira, gehst du hier forschen, ausbrüten. Let's go. Geht sie immer am Urlauben. Ja, Nanux ist schon voll drin, regt sich schon auf über seine Mitarbeiter. So, da, die Kette, die ist auch immer in der Ferien, oder? Ist immer in der Ferien. Gut, also wir warten mal schnell auf Triceratopsen. Was haben wir, glaube ich, gleich? Okay, du tust abtransportieren. Ich schaue schnell, wo wir einen T-Rex anpflanzen. Wo sind unsere Grenzen draussen? Ich würde jetzt sagen, eigentlich müsste der T-Rex als grosses Highlight am Schluss kommen. Aber wir haben keinen Platz für das grosse. Wobei. Was ist, wenn wir ein längliches Gehege machen? Und so wie im Film, oder? So wie im Film ist es so eine Runde gewesen. Genau so machen wir das. Und dann würde ich sagen, der T-Rex hat da. Wow, okay, die Insel geht noch ein bisschen weiter. He? Okay, never mind. Vielleicht machen wir es auch so. Wir machen hier einen Weg und gehen hier runter. Und dann sagen wir, hey, da ist der T-Rex. Dann machen wir irgendwie so ein rundes Ding hin, oder? Wie im Film. Oder der T-Rex ausbricht. Und Kinder schreien: „Er hat uns alle allein gelassen.“ Genau, etwa so. Ich wehre die Stechmücken ab. Sehr gut, sehr gut. Ui, da. Ja. Leer jetzt kein Benzin mehr, oder? Kein Benzin mehr. Und wer ist da in der Nähe? Der Techie. Hä? Kümmert sich nur um seine Donutbude. Beim Benzin sagt er, weißt du was, nicht mein Problem. Nicht mein Job. Hä? Bei hat er gar keinen Strom in seinem Laden. Also, ich glaube, wir haben fertig geforscht. Wir können schnell Eier ausbrüten. Eier auswählen, besser gesagt. Ja, das ist jetzt wieder so eine Sache. Ich würde ja gerne zwei haben. Wir haben aber schon das Alpha-Tier. Aha, schwach. Minus 30% Angriff, das ist schon scheissegal, oder? Dann haben wir den. Wir brauchen kein Alpha-Tier. Dominanz Bedrohung. Ist auch aggressiv und er ist schwach. Mag keine andere Spezies und bedroht alle. Okay, komm. Wir nehmen die zwei. Für 700'000. Mal schnell schauen, wer rum ist. Nanux ist wieder da. He? Der Nanux, der ist aber eben genau nicht getrainiert auf dem Bereich. Also er hilft nur aus. Ich brauche 6. Einer müsste die Ferreira mal trainieren. Da. Das ist schlimm. Ja, also. Zwei Triceratopsen. Let's go. Let's do this. Schnell gucken. Oh. Da noch ein CO. Zoel. Das ist auch so eine. Kann ich den nicht ändern, den Namen? Coelophysis, ich kann es echt nie aussprechen, haben wir da noch irgendwie drin. Coelophysis, wo das Essen nie finden, oder? Das sind genau die. Nein, oder. Jetzt muss ich aufpassen. Jetzt darf ich kein Durcheinander machen. Sind Coelophysis die, die das Essen nicht finden? Ist das richtig? Schnell schauen. Ja, das stimmt schon. Ja, also gut. Du kommst wieder rein. So. Muss ich da noch mal schnell schauen. Haben sie jetzt hier gefressen? Ah, sie sind tatsächlich das am Essen. Okay, da habe ich es herausgefunden. Die brauchen keine Ziegen. Da kann ich hier eine Ziege wegnehmen. Aber die haben es auch gejagt. Ich lasse jetzt das gleich drin. Musst halt mal in deine Mitarbeiter investieren, ja, Nanux. Steuer. Ich muss hier einen T-Rex bauen. Produkt wird transportiert. Gut, Produkt, hä? Produkt wird transportiert. Okay. Yes, let's go. Wir lernen die Triceratopse per Airlift frei. Wo sind sie daheim? Da? Ist das da? Das sind Raptoren. Nein, das ist da. Da sind Triceratopsen. Da sind Raptoren. Genau. Gut, zweimal Triceratops. Dann ist der nicht mehr einsam, dann macht der keinen Ärger. Alright. Jetzt muss ich noch mal schnell überlegen. Ich gehe noch mal schnell da hin. Und jetzt spielt es keine Rolle mehr wegen dem Forschen. Ich lasse jetzt das sein. Mal schnell schauen, wo bin ich noch gewesen? Geschenke, das ist alles rot, das ist immer noch das Problem. Wir haben hier ein Geschenke-Dings da gebaut. Wir machen hier noch. Let's go. Konfigurieren, Actionfigur. Ah, wobei, wir könnten da mal sagen, hey, hier gibt's Bekleidung. Wahrscheinlich muss ich wieder alles grün machen, darum ja. Let's go. Aber Sonnenbrille gibt's jetzt da doch auch, oder? Sonnenbrille. Da muss passen. Muss passen. Kein Strom. Das ist auch wieder interessant. Woher? Aha, du hast noch ganz knapp Strom. Okay. Also, dann machen wir das da. Der näher. Kann ich auf dieser Seite noch etwas bauen? Alright. Treibstoff schnell auffüllen. Wir haben irgendwann keinen Strom mehr, okay. Gut, ich tue es jetzt nicht berennen. Kein gescheiter Name dafür. Weitere Geschenkläden. Ich würde sagen, wir brauchen sicher hier einen. Ja, jetzt haben wir da natürlich wieder keinen Platz mehr. Das ist so. Gut, das Problem ist, dass ich hier den Stromgenerator wirklich recht doof hingestellt habe. Das können wir anders machen. Das machen wir so. Sehr gut. Einrichtung Geschenke. So, let's go. Wir machen heute das mal. Das mal gibt's einen Fernseher. Gibt aber natürlich wieder einen Festtank, weil das wollen die Leute anscheinend, und einen Springbrunnen. Ich habe das Gefühl, ich muss da sogar eine fossile Ausstellung machen. Ich sehe es noch nicht, aber ich glaube, das passt. Das sollte jetzt nicht mehr rot sein. Ist es aber immer noch. Jetzt ist gut. Da müssen wir noch einen machen. Perfekt. Perfekt. Let's go. Andere. Aha, nein, ist alles gut. Nicht andere. Wir machen nochmal Actionfiguren. Man kann nie genug Actionfiguren verkaufen, ich sag's euch. Das Wichtigste für Kinder. Sofern sie nicht gefressen werden vom T-Rex. Fernseher, Fossilienanstellung, Springbrunnen. Schnell gucken. Ja, es langt aber genau nicht. Das heisst, ich muss da noch einen geben. Besucher kommen sicher noch rein. Let's go. Gut, dann hätten wir, glaube ich, das abgedeckt. Schnell einen Check machen. Nein, das Falsche. Gäste, Gäste. Einrichtung. Lau. Die kleinen roten Dinge, die stören mich nicht. Das ist jetzt einfach so. Gut. Muss ich schnell schauen, ob es im Nanux gut geht. Auch der Nanux Ferien. Noch nicht. Der Vatel. Ja, also jetzt, das ist auch so ein Name. Vatel. Dich können wir jetzt umbenennen. He? Nichts gegen deinen Namen, ist alles in Ordnung, aber du brauchst einen anderen Namen. Aus Gründen. Der Fadel! Und er heisst jetzt, ja, Fadel passt mir eigentlich schon, aber er heisst vor allem. Wie heisst er? Der Gu Fadel Gli. Oh nein, das ist ein Guck. Der Gugli hat sich mit Gugli. Oder er hat zwei Accounts. He? Der Guck Fadel Li heisst jetzt der. Das heisst, er wird jetzt auch als Fadel Li dargestellt. El Fadel. Ui, Moment schnell. Okay, das können wir noch ein bisschen ausschmücken. El Guckfadel Li. Wow, dann wird nämlich Guckfadel Li. Genau, da kommt da Guckfadel Li, das nehmen wir. Wer bist du, Nanux? Also, Guckfadel Li oder kurz Gugli, dich schicke ich jetzt in die Ferien, weil du hast es nötig, weil ich habe letztes Mal gelernt, wenn es da rot wird, dann werden die Mitarbeiter verrückt und arbeiten nicht mehr richtig. Darum ausruhen. Ferreira, he? Was machen wir mit dir? Du tust zuerst noch ein bisschen arbeiten, dann darfst du irgendwann dann auch in die Ferien. Beim Nanux treiben wir es wirklich so ein bisschen an die Grenzen, he? Also wirklich dunkelroter Bereich. Ui. Ui, okay. Aber ich würde sagen, wir kümmern uns um das da. Synthetisiere den folgenden Saurier, brüte ihn 0 von 1 aus und lasse ihn frei. Tyrannosaurus Rex. Hey, nein, Nanux. Diese Infos sind nicht für deine Augen gedacht. Hä? Du kennst nur deinen Lohn. Alles andere ist eine Lüge. Hä? Fake News. Hä? Hast du nie gesehen, das Dokument? Fake News. Ja, Nanux, mit ein bisschen Training, weißt du, ich sag's mal so, hä? Ein bisschen Training und so, ein bisschen mehr leisten und dann können wir noch mal über den Lohn reden. Immer diese woke Jugend. Oh. Aha, wer sind wir? Was ist unsere Bestimmung? Ist das nicht eine allgegenwärtige Frage? Okay. Also allgegenwärtig. Ob dann, ja, ich weiß nicht. Hä? Ist wahrscheinlich ein bisschen too much, wenn es allgegenwärtig ist, die Frage. So, auftanken und jetzt schauen wir. Jetzt gucken wir, jetzt müssen wir aber pausieren. Was ist da los? Das ist wieder infizierte Nahrungsquelle. Ja, was ist jetzt da nicht gut? Ja, also. Muss ich es abbauen? Ich weiß es nicht. Was mache ich jetzt mit dem? Weg. Löschen. Also. Jetzt habe ich euch da Fleisch hingestellt, oder? Und ihr haltet es nicht sauber, oder? Das ist einfach wieder, ja. Das sind wieder die Dinos hier. Das sind die mühsamsten von allen. Also, machen wir das nochmal. Nahrungsquelle. So, machen wir das nochmal da hin. Oder vielleicht ein bisschen anders, he? Damit da die Bakterien nicht ans neuen Ort kommen. Let's go. 100'000. Hey, holy moly. Okay. Also. T-Rex. T-Rex. Wir haben gesagt, wir müssen nachher da wahrscheinlich einmal umleiten, aber das ist perfekt. Fahrzeuge fahren da durch und fahren sie aber runter. Fußweg ist auch noch so ein Thema. Vielleicht kann ich den tatsächlich von daher weiterziehen. Wird vielleicht schwierig, he? Moment, Moment. Kann ich das nicht schöner machen? Ja, nicht so. Nicht so, Spiel, hallo. So. Das ist nicht richtig. Also, gehen wir geradeaus. Übers Wasser hier kommen wir logischerweise nicht. Also, nochmal das Ganze. Wir müssen zuerst die Umgebung bearbeiten. Und zwar Gelände muss. Nein, das ist nicht so. Wasser, kein Wasser. Und dann machen wir das. Wir brauchen hier ja wirklich kein Wasser mehr. Das ist nicht notwendig. So. Ja, das ist falsch. Ja, das ist nicht schlecht. Das ist nicht schlecht. Das machen wir. Moment schnell. Aber das ist gut. Das ist gut. Machen wir das so. Hier runter. Gerade weiter. So. Muss mir jetzt echt überlegen, ich brauche noch Schienen fürs Fahrzeug. Das kann ich nebendran machen, dann halten wir das hier auf der linken Seite vom Maprand. Da machen wir schnell gerade. Also. Ja, und ab da muss ich dann eh schnell schauen, wie ich das Gehege mache. Jetzt machen wir hier noch schnell die Strecke fürs Fahrzeug. Die Tourroute bearbeiten. Dann machen wir Beton. Jetzt. Das kommt weg. Das kommt. Ja, das ist natürlich doof. Da wird es noch schwierig. Darum tun wir das weg. Den Rest lassen wir. Dann machen wir das so. Wir verbinden. Come on! Hallo? Das geht jetzt nicht, hä? Das geht wieder an. Also gut, machen wir es so. Eine ist drüber rein. Oh, da habe ich wahrscheinlich zu wenig Platz. He? Shit. Okay. Weg mit dem Weg. Und dann geht's da runter. Schnell. Wie mache ich das? Ich muss es so machen. Ich gehe da raus, komme da irgendwann wieder retour. Das heisst. Ja, ich mache es jetzt auch mal. Ich hoffe, es geht auf. Ist das eigentlich Arbeitszeit, die du im normalen Alltag dann vermisst? Wenn ich streame, meinst du, Bert? Ja, also es geht auf Arbeitszeit. Und teilweise muss ich echt schauen, dass das noch alles aufgeht. Ja. Es kommt halt immer ein bisschen auf die Menge von Projekten drauf an. Aber ich kann dir so viel sagen, dass natürlich mein Hauptjob, Webdesigner, Vorrang hat. Ist bis jetzt aber noch nie der Fall gewesen, dass sich irgendwie quer gekommen ist. Also es funktioniert recht gut von dem. So, jetzt muss ich schnell schauen. Okay, das machen wir so. Wir gehen auf dieser Seite weiter, gehen da. Ja, puh, ja gut, ein bisschen Kurven und so. Ja, wieso immer? Okay, also. Nice! Ja, eben, solange es aufgeht, finde ich es auch cool. Also ich kann mich ja wirklich nicht beklagen, dass ich das darf machen da, finde ich cool, dass ich da darf dabei sein als Streamer für brack.ch. Mega nice. So, jetzt muss ich schnell überlegen. Die kommen von da unten, gehen hier rein. Wir haben schnell etwas gesehen, das ist in Ordnung. Dann würden wir hier runterziehen. Und hier einer ist über den Fußgängerweg und dann geht es hier runter. Das geht, glaube ich, auf. Ich finde es immer noch mühsam, dass ich immer zu dem Gebäude zurück muss, um da die Strasse zu wählen. Ich würde mir auch entweder einen Hotkey wünschen oder halt in der Quick-Auswahlliste das drin haben, aber das ist jetzt nicht so. Gut, wir gehen hier so ein bisschen geschwungen runter. Ja, das ist jetzt ein bisschen komisch geschwungen. So. Jetzt gehen wir. Ja, das machen wir genau so. Come on, einmal bitte einfach blau. Aber vielleicht ein bisschen weiter unten. Nein. Was ist denn im Weg? Kurve zu eng. Also, machen wir es halt so. Genau, das ist perfekt. Machen wir das so. Gehen hier weiter. Ja, das hure Ding, das passt mir echt nicht, wie es das immer biegt. Hey. Ja, ist halt da so ein bisschen komisch und so. Hm? Ja, jetzt. Okay, was geht? Ist gut, dann können sich da die Fußgänger und die im Auto noch anschauen und so. Können sie sich noch winken. Gut. Also, schnell schauen, es sieht nicht so toll aus. Aber ich denke, wenn ich da noch ein bisschen Pflänzchen und so mache, dann ist es schon besser. Der Weg ist unterbrochen, dann tun wir noch schnell. Come on jetzt! Nicht dumm tun, Spiel. Nicht dumm tun. Blau. Da ist alles rot. Also, blau. Zack. Ja, ist jetzt halt einfach so. Machen wir da noch irgendeine Toiletten an oder so. Alright, Fußgängerweg check. Hin und zurück check. Dann kommt jetzt Fußgänger im T-Rex-Gehege, klingt geil, ja. Kann ich leider nicht machen. Was ich kann machen ist, ich kann das Auto, ich kann es ins Gehege hineinschicken. Aber ich glaube, das kommt beim T-Rex nicht gut. Das kommt bei den Raptoren, wie man hier sieht, schon nie gut. Das ist immer Ärger, oder? Kann ich das ganz schnell anschauen, wie das aussieht. Schnell Ego-Perspektive, so. Jetzt möchte ich noch gerne auf Play drücken. He? Gut, schauen wir uns schnell an. He? Da, der Raptor ist am Schlafen. Das Fahrzeug, ja. Da fehlt was. He? Da ist es. Fahr mal weiter. Oh, okay. Also, was ich sagen will, im Raptor-Gehege ist es schon gefährlich für Besucher. Die sehen aber alle recht gechillt aus. He? Das ist alles gechillt hier. Machen wir schnell so. Also, liebe Besucher, wir stecken hier gerade fest. Genau, auf der linken Seite sehen Sie hier die wunderschöne Pflanze, genau, und keine Ahnung, was da für eine Pflanze ist. Auf der rechten Seite sehen wir nicht viel. Wir stehen einfach still gerade. Alles steht anscheinend still. Es könnte damit zu tun haben, dass wir keinen Strom mehr haben. Also, liebe Besucher, machen Sie sich keine Sorgen. Ich weiß, es ist keine Tür da und die Raptoren sind um uns herum. Aber einfach ruhig bleiben und bitte nicht aus dem fahrenden Fahrzeug steigen. Merci vielmals. Oh, jetzt habe ich mich selber nicht ausgeblendet. Egal. So, Seppi, der Säckel. Der Säckel, ah, das, nicht der Sägel. Der Säckel. Ja. Früher war es der Bracki übrigens. Ich muss da wirklich schnell wegen dem Strom schauen. Ah! Ah, shit, die fahren nicht weiter, weil ich denen die Strecke genommen habe. Ja, um Himmels Gottes Willen, fahren doch wenigstens aus dem Velociraptor-Gehege raus. Ja, ist interessant, definitiv. Ja. Alle sind jetzt hier am Chillen. Können wir jetzt ignorieren, wir können pausieren. Wir bauen jetzt das Gehege fertig. He? Keine Zeit hier für so Sachen. T-Rex ist wichtiger als das Wohlbefinden der Gäste. So. Jetzt muss ich schnell schauen. Gehege, Zäune, aber jetzt, ich habe das Gefühl, da müssen wir, da langt Level 2 nicht, da müssen wir Level 5 oder was auch immer das bedeutet. Da müssen wir die grossen Dinger machen. Aber was mich jetzt schnell wundert, nein, das ist ein Tor. Okay, never mind, Troy ist verwirrt. Wieder vergessen, was ich gesagt habe. Ich habe gar keine andere Zäune. What? Wait a second, aber. Ja, das Problem haben wir letztes Mal schon gehabt. Also letztes Mal auf meinem Channel, wo wir den T-Rex gemacht haben, haben wir genau das Problem auch gehabt. Level 2 Zäune, die langen nicht. Never ever. Nicht beim T-Rex. Das heisst, wir müssen zuerst forschen. Forschung ansehen. Strom, nein, da. Gehege. Was wir brauchen. Mittelgroßer Zaun. Ja, allermindestens, oder? Also, ich glaube, wir brauchen für den T-Rex da den grossen. Also, irgendwann müssen wir anfangen, wir müssen mal forschen. Ich habe schon das Gefühl, der Nanox muss wieder daran glauben. Ja, Nanox, aber nicht alleine. He? Du gehst mit dem Googeli, mit dem Gugfadeli, gehst du jetzt forschen. He? Sind lieb zueinander. Und nachher würden wir das hier machen. Ah, kann ich nicht. Ist gesperrt. Muss die Parkbewertung auf 1,5 aufholen. Nicht bei dem Lohn. Also, Nanux, hä? Weißt du, was jetzt passiert? Hä? Jetzt gibt es Mitarbeitergespräch. Und zwar hier im Wissenschaftlerzentrum. Gehen wir da schnell den Nanux anschauen. Hä? Personaloptionen. Was können wir mit dir machen? Ja, anscheinend, Nanux, hast du Glück gehabt. Ich kann dich gerade nicht entlassen, weil du am Projekt dran bist. Hä? Aber nächstes Mal aufpassen, hä, wie du mit mir redest. Hä? So. Gut. Ja, schnell die Forschung abwarten. Müssen wir natürlich schnell auf Play drücken, sonst geht hier nichts. Ich bin in der Gewerkschaft. Oha, oh, da muss ich aufpassen. Da muss ich aufpassen, Nanux. Da kann ich mir nicht alles erlauben. Sonst bekomme ich Ärger. Dann nennt es mir Dinos weg da. He? So, ich tue da mal schnell auf super schnell. Hey, wir haben schon 25 Millionen gemacht, holy. Wir sind mal fast pleite gewesen, letztes Mal. Nicht schlecht. Nicht schlecht. So. Immer diese qualifizierten Deutschen, die in Deutschland an der Grenze leben und in der Schweiz unsere Arbeitsplätze klauen. Ah, da kommt mir South Park in Sinn. Get your jobs! Oder irgendwie so, hä? Die, die South Park schauen, wissen, was ich meine. Ich kann mir nur weniger lohnen, weil ich heikles Thema, Ranux, kein Kommentar dazu. He? Ich kann dir aber versichern, wir schauen da nicht auf. Es sind alle gleichgestellt hier im Jurassic Park. He? Nur die Namen. Wenn die Namen zu kompliziert sind, dann müssen wir etwas unternehmen. He? So, also, Forschung. Was mache ich eigentlich? Forschung abgeschlossen, oder? Zäune. Zäune, Level 2. Oder 3 oder wie auch immer. Das muss halt länger. Uff. So, und jetzt machen wir. Okay, wir brauchen diesen Bereich. Jetzt muss ich schnell schauen. Wir haben Fußgänger. Nein, das ist nicht Fußgänger, ist da, das ist super. Jetzt muss ich schnell schauen, woher kommen sie. Sie kommen von da, das heisst, das ist wiederum nicht so toll. Ist nicht so geil. Ich frage mich echt, ob wir den huere Fußgängerweg wirklich brauchen. Ich bin jetzt mal so frech und sage: Hey, liebe Besucher, da braucht ihr alles nicht. Fußgänger haben beim T-Rex nichts verloren. Punkt. Dann haben wir auch da das grusige Zeug nicht. Dann können wir da auch die Strecke schöner machen und so. He. Massi, grüezi, hallo, ciao, Magico Bert, come stai? Ciao Massi, komm em Stein. Komm em Stein, okay, sehr schön, sehr schön. So, jetzt nehmen wir das nochmal schnell weg und machen nochmal schnell eine neue Strecke an. Ich hoffe wirklich, dass wir heute noch einen T-Rex bekommen. He? Ich kann nichts versprechen. Lieber Chat, Massi, wir bekommen gleich einen T-Rex. Wenn ich da nicht die ganze Zeit irgendetwas anderes würde machen, als den T-Rex züchten. Nein, ich bin natürlich das Gehege am Vorbereiten. He? Also das muss schon sein. Ohne T-Rex-Gehege kein T-Rex. So. Wann gibt es wieder ein Gewinnspiel? Diese Woche sicher nicht, weil ich glaube, diese Woche ist auch. Nein, ich muss schauen. Ich muss nachher schauen. Vielleicht erzähle ich auch wieder Sachen. Nachher sagt der Bär wieder, ich sei am Lügen. Ich weiß es nicht. Stay tuned. Geht sicher nicht allzu lang. So, jetzt nochmal Zäune, Level 3. Jetzt machen wir das so. Jetzt ziehen das hier am Rand entlang. Ich weiß nicht, wie viel Platz braucht T-Rex. Okay, wir machen das nochmal anders. Ich habe da eine Idee. Wir machen das nicht an dem Rand, wir ziehen es so in die Länge. Da haben wir nämlich Wasser. Wir haben alles, was wir brauchen. Alles. Und das Gehege tun wir aber ein bisschen freestylen. Wait a second, nein. Eine Rundung brauche ich so wie im Film. He? Einmal so wie im Film muss es sein. Probieren wir das mal. Ja, das ist. Machen wir das so. So. Ja, ich bin noch nicht so zufrieden, aber. Schauen. Jetzt müssen wir da ein bisschen gerade weiter, weil sonst wird das nichts. So, dann haben wir sicher Wasser für den T-Rex. Oh, wait a second. Nein, also da runter. So. Jetzt machen wir da mal ein bisschen rund. Sonst haben wir es immer eckig gehabt. Ja, aber das ist. Der T-Rex läuft doch da durch das Zeug durch. Wenn bist du wieder einmal online, Bert? Ja, weißt du, der Bert, oder? Hast du schon mal davon gehabt? 4 Monate, oder? Hast du das letzte gesagt? 4 Monate hast du schon nicht mehr gestreamt. Hast du die Zahl da die ganze Zeit, oder Bert? Gib da die ganze Zeit Geld aus auf die OnlyFans und es kommt kein Content. Ja? Grad melden. Melden fehlender Content. Was mache ich? Was mache ich? Es geht auf, mal, es geht in etwa auf, was ich machen will. Da geht es nicht mehr so schön auf. Das ist ein bisschen knapp. Da. Da muss ich noch mal anders machen. Ja, aber das ist schon doof. Oh, kann man schon machen. Da gibt es halt da so eine Ecke. Ist jetzt halt einfach so. Machen wir das so, ziehen das runter, wieder ein bisschen rund. Und dann würde ich sagen, müsste ich das für. Ja, nicht nur ein T-Rex natürlich. Gut, im Film war es, glaube ich, nur ein T-Rex. Oder hat man einfach nur einen T-Rex gesehen? Ich glaube, es war wirklich nur einer gewesen. Ein einsamer T-Rex. He? Ich schaue, dass wir da schon etwa zwei oder so können machen können. So. Aber ich habe immer noch das Gefühl, und das sieht ultra hässlich aus, I know, dass der T-Rex auch durch das Gehege durchspaziert. Das wär nix. Jetzt machen wir schnell Strom und dann müssen wir wahrscheinlich hier in der Nähe haben. Brauchen wir Gebäude? Nein, weil wir haben keinen Fußweg. Gut, da spielt es keine Rolle. Einfach nicht im Gehege. Dann kommen wir noch hier hinten. Oh, du streamst schon einfach auf einem anderen Kanal. Bert, das habe ich nicht gewusst. Erzählen Sie mehr. Also du kannst zwar keinen Link posten, aber du kannst schnell schreiben, wie der Kanal heisst, der Name. Also da würde mich schon noch wundern. Habe ich echt nicht gewusst. Nein, das habe ich nicht gewusst. Ich habe den Bert nur auf seinem Kanal gesehen. He? Den hast du aber gehübscht, Bert, seit ich dich das letzte Mal gesehen habe. Ui. So, also, mal schnell schauen. Ja, was geht schon etwa auf? Es ist nicht so ganz wie im Film, hä? Ich wollte da eigentlich so ein bisschen die Rundung reinbringen. Aber wir können sie immer noch machen. Ich muss das schnell korrigieren. Wir machen das nämlich so, dass die Fahrzeuge eigentlich da so dran vorbeifahren und dann wieder retour. Dann bringen wir da noch ein bisschen Rundung rein. 2, 3, schnell connecten. Ja, das wirklich so. Da. Schnell schauen. Rundung, Rundung. Ja, das kann man machen. So, dann gehen wir da schnell gerade weiter und dann schliessen wir da wieder. Ja, dann müssen wir da keine komischen Sachen machen. So, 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 so. Okay. Ja, dürfte besser sein, hä? So. Oh wait, Bert, habe ich nicht verstanden. Habe ich den Witz nicht verstanden? Der ist halt einfach schlecht. Der Witz oder ich? Wo kann ich bei Brack Beschwerden einreichen wegen ihren Mitarbeitern? Uff. Ja, wo? Eigentlich, ja, das ist eine gute Frage. Wie machst du das? Offizielles Kontaktformular. Hä? Schreibst du Troy und so. Hä? Das ist eine Lüge. Habe ich jetzt den Witz wirklich nicht verstanden? Ja, anscheinend habe ich den Witz nicht verstanden. Ich mache jetzt hier weiter. Aber das sieht schon viel mehr danach aus. Es ist auch auf der falschen Seite. Ich bin auch so ein Perfektionist. Das nervt mich selber gerade. Weil im Film kommen sie von dieser Seite und fahren so durch. Wie mache ich das? Kann ich nicht überkreuzen, oder? Oder schon? Also Moment schnell, Moment schnell. Wir kommen von da. Was ist, wenn wir da rausgehen? Wie kommen wir zurück? Schwierig. Ich muss auch nicht überkreuzen. Okay. Jetzt. Okay. Ah, du meinst, so kennst. Ah, ja. Okay. Jetzt komme ich draus. Ich habe das wie falsch. Ja, ich habe es falsch gelesen. Merci, Berst, fürs Aufklären. Danke. Ah, ich weiß nicht, wie ich das muss machen. Ich muss da schnell gucken gehen. Straßen. Wetter. Kann ich da Kreuzungen machen? Ja, das ist natürlich wieder doof. He? Das schnell da probieren. Ja, das geht natürlich nicht. Ja, das geht natürlich nicht. Ah, merci, Bert, danke vielmals für das. Genau. Der Troy streamt immer am Samstag morgen früh. Okay. Ja, es hat sich ja letztes Jahr, ich habe ja gesagt, ich bin ja in Wirklichkeit der Bert. Die Lüge ist jetzt doch auch aufgeflogen. He? Ich bin der Bert. Und der Bert ist der Troy. Das ist ganz einfach. Wie bringe ich es hin, dass das der Weg ist, der kommt? Wie komme ich nachher zurück? Ja, das ist schwierig. Also, das ist ja unmöglich. Ich mache da eine Stelle. Ja, ich muss den Spiegel verkehrt machen. Ich komme nicht drum herum. Ich kann es leider nicht so machen, wie ich das gerne möchte. Du musst dort links noch ein Tor und Bogen machen. Dann geht's. Also da links. Ja, aber. Ah, du meinst das Tor vom Jurassic Park? Moment, ich muss mal schnell schauen, was mir da zur Verfügung steht, ehrlich gesagt. Das kann schon sein, dass irgendetwas rum ist. Ja, da kann ich nur. Ja, das Tor, ja. Nicht mehr. Wir haben eben schon ein Tor, Bert. Weißt du, ich kann ja sonst mit dir noch schnell so eine Rundreise machen durch den Park, durch, wenn wir da die Strecken wieder verbunden haben. Aber das Tor ist hier. Das ist wie im Film. Das ist ja, ich habe keine Ahnung von dem Spiel. Also, ich kann dir so viel sagen, ich habe wirklich die Absicht gehabt, das so ein bisschen filmgetreu zu bauen. So gut wie möglich. Darum ist die Idee, sie kommen hier rein. Das Erste, was sie sehen, auf der rechten Seite, wie im Film übrigens, es ist das Dilophosaurus-Gehege. Dann gehen sie, glaube ich, im Film irgendwann weiter zu den Triceratopsen. Und dann ja, dann gehen sie zu den Raptor. Ich weiß nicht, ob das noch aufgeht, ob das nach der Story im Film ist, in dieser Reihenfolge. Aber der Anfang stimmt sicher. Und erst später sind sie dann beim T-Rex. Darum, ich brauche hier kein Tor. Und eigentlich, wenn wir es wie im Film haben, müssten sie von hier kommen, fahren hier in die Runde rein, werden vom T-Rex gefressen und dann fährt das Fahrzeug ohne Gäste wieder retour. He? Aber jetzt machen wir es halt auch andersrum. Das ist echt mühsam. Ich muss jedes Mal zu dem blöden Gebäude routen und dann wieder retour. So. Jetzt machen wir das so. Ja. So, schön da rein. Noch ein bisschen ausholen. Schön da rein. Nicht ins Gehege rein, bitte. Das ist nicht nötig. Also kann man schon machen. Aber dann werde ich ganz schlechte Bewertungen bekommen von den Gästen. Hey, es snappt überall. Ja, das ist wieder. Ist wieder mühsam hier mit dem Snappen. Also bitte einmal ein bisschen gerade. So. Nein. So. So. Oh, shit. Okay. Gerade weiter. Hm? Schnell schauen, wie weit geht's da? Okay. Ja, ist also nicht so perfekt, aber es geht. Es geht. Schau, mit dem Snappen ist es ein bisschen mühsam. So. Das ist die Idee. Dann gehen wir da weiter. Schnell so. Dann können wir endlich. Schnell wegnehmen. Neu verbinden. Ja, da, wieder ein Millimeter. So. T-Rex siehst eh nur eine Millisekunde. Kannst du ihn auch wegnehmen. Jetzt erst siehst du ihn im Film gar nicht, oder? Warum, wer soll denn noch bewerten? True! Smart. Nanux ist smart. Also, eben, wir fahren auch direkt rein. Also, was ich da eigentlich gebaut habe, ist nicht ein Gehege für Dinos. Der T-Rex ist nachher auch außerhalb da. Und da machen wir so ein bisschen so Einkaufszentrum und so, oder? Gut, also sie kommen, fahren hier eine dran vorbei, sehen den T-Rex, vielleicht, werden vielleicht gefressen. Check. Jetzt brauchen wir noch das Tor für unsere Rangers. Oh shit. Ja gut, das ist egal. Bauen wir hier ein. Ja, vielleicht können wir es hier einbauen. Ja, das geht auch. So ein bisschen versteckt und so. Auch super mühsam für die Rangers. Dann machen wir einen Ranger Posten. Oder zwei. Ich glaube, wir brauchen zwei. Ja. Und alles ab. Drei! Wir müssen alles abdecken. T-Rex-Gehege hat jetzt echt drei Ranger-Posten. Das heisst, wir müssen ein komplett neues Ranger-Team einstellen. Nur fürs T-Rex-Gehege. Alright, also. Wir haben Strom, wir haben zu. Wir können schnell auf Play drücken. Ich würde sogar sagen, wir machen hier direkt das Ranger-Team an. Gebäude. Unterstützungsanlage Ranger Team. Dann brauche ich wieder einen Fußweg, oder? Geil! Ja, es ist super, wenn ich das mache da. He? Fahrzeug gefährdet, viermal kein Strom, okay. Chillen Sie mal schnell bitte. Jetzt machen wir hier einfach mal schnell. Nein, das ist kein Fußgängerweg. Das mache ich das da. So, bitte schnell Geduld, liebe Besucher, es kommt gerade wieder Strom. He? Keine Panik, bitte, keine Panik. Du hast auch keinen Strom. Geil. So, einfach schräges Zeug reinstellen da. Also, wo haben wir keinen Strom? Ah, da unten, ja. Das macht aber keinen Sinn. Spiel, das macht null Sinn. Also ist noch nicht fertig gebaut, das ist erst noch dran. Okay, dann macht es wieder Sinn. Gut. Also mal schnell gucken. Ranger Team. 3 und 4. Sehr gut. Ihr habt die Aufgabe T-Rex. Einmal, zweimal, dreimal. Let's go. Brutkasten, jetzt wird es interessant. Ja, wir haben noch gar keinen T-Rex. Hey, also ich weiß nicht, ob das heute noch etwas wird. Da. Ich erzähle da, heute gibt es T-Rex. Ich bin noch weit davon entfernt. Ich muss zuerst Expeditionen machen. Hey. Ich habe gemeint, der kommt einfach. Ich denke, der kommt jetzt auch mit dem Helikopter zu fliegen, aber nein. Was haben wir da alles? Compsognathus. Ja, die kleinen brauchen wir nicht. Parasaurolophus haben wir schon, Velociraptor haben wir schon. Wieder, ja, ich weiß. Bert, hast mich verrutscht. Ist true. Abgeschlossen. Dryosaurus, Apatosaurus, Styracosaurus, Eukalyptosaurus, Mayasaurus. Nochmal ein Eukalyptosaurus. Hey, wo ist denn der T-Rex? Hallo? Was, haben wir den T-Rex von Wish bestellt, oder was? Nein, auch nicht. Was ist hier los? Bin ich blind? Oh. Majungasaurus. T-Rex sind, denke ich, nicht in den Staaten wohnhaft. Ja, also die gibt es gar nicht. Es gibt gar keinen T-Rex. Schau, das Spiel hat mich angelogen. Und weil mich das Spiel angelogen hat, habe ich euch angelogen. Ja, aber das kann jetzt nicht sein, oder? Ja, wait a second. Moment, jetzt mal schnell. Irgendetwas stimmt nicht. Ist da schon alles vorbereitet, oder was? Nein. Muss ich forschen? Ah, shit, ich muss nicht. Cheaten. Ja, das Game sagt mir, ich muss da einen T-Rex machen. Moment, jetzt mal schnell. Habe ich es nicht gesehen? Das ist kein. Da war. Unzureichende Genomdaten. Ja, hallo? Das ist ein bisschen schwierig, oder? Ich müsste Expeditionen machen, aber das gibt keine. Moment mal schnell, was kann ich da noch machen? Muss ich gleich irgendetwas forschen? Ich muss eben gleich etwas forschen. Forschung ansehen. Spezies. Oh. Okay. Okay, Pato Berli, grüezi wohl vermutlich zuerst Alpha. Ja, nein, es ist tatsächlich da. Grüezi wohl übrigens, schön, dass du da bist. Geht's dir gut? Ich muss es forschen, weil da ist er. Aber ich muss zuerst, was ist das? Was ist das? Ein Suchomimus machen. Und dann kann ich einen T-Rex machen. Unzureichende Fähigkeit. Es geht einfach nicht, was ich machen will. Was ist nun so? Nein. Nanux, es ist soweit. Nanux, jetzt müssen wir trainieren. Sonst gibt es keinen T-Rex. Oh shit, ich muss nochmal schnell schauen. Ich habe es nicht so genau angeschaut. Also, wir müssen forschen hier. Für da brauche ich aber 12 von denen da. Noch nicht zu wenig. Ja, und dann muss ich noch die Parkbewertung erhöhen. Ja, da wird heute nichts mehr. He? I'm so sorry, Chat. Ich habe gemeint, da geht schneller. Also, Reagenzgläschen. Und da steht der Nanux, das ist Nummer 1. Gut, andere haben 0. Aber ich sage jetzt auch kein Nanux. He? Ihr müsst zuerst forschen zum Trainieren. Dann machen wir da 5. Schicken wir Kitty. Kitty ermöglicht jetzt, dass wir den Nanux trainieren können. Bert, ich wüsste im Fall nicht einmal, ob man auch Cheats brauchen kann. Wenn man irgendetwas eingeben kann. So wie damals im Age of Empires 2, wo man sich auch schnell ein bisschen Holz hat können geben. So. Aber ja, der Weg ist noch länger bis zum T-Rex, weil ich muss die Parkbewertung erhöhen. Wobei, die ist ja schon. Ich komme nicht raus. Die ist ja schon recht Hoch. Mal gucken, vielleicht längt es gleich noch. Also meine Zweifel. Ich kann da mal schnell auf schnellste Ding. Ist es da immer noch nicht fertig gebaut? Heiland Sack. Was ist da los? Ah, jetzt. How do you turn this on? Ist das ein G gewesen? Das kommt mir irgendwie bekannt vor. Ist das der G gewesen im Age of Empires? Forschung abgeschlossen. Personalverbesserung. Ja, das heisst aber noch nicht, dass der Nanox schon effizienter schafft. Jetzt müssen wir den Nanox zuerst noch trainieren. Nanox, hä? Du wirst jetzt getrainiert. Und zwar Wohlbefinden. Nein, nicht Wohlbefinden. Das ist das Falsche, was ich angeschaut habe. Wir müssen das hier trainieren. Da muss ich ehrlich sagen, Nanox, da bist du schon nicht schlecht unterwegs, aber nicht gut genug. Darum machen wir jetzt da mit dir ein bisschen Training in der Genetik. Für 13'000, das ist Schnäppchen. Ja, jetzt ist es plötzlich, okay, 50'000. Gut, also ist jetzt das schon gemacht? Wait a second, das hat jetzt das schon geklappt? Da noch schnell trainieren. Ja, das ist so einfach, okay, never mind. Also Genetik, da wir da schnell alle ein bisschen trainieren. Es ist jemand gestorben. Oh mein Gott, die Probleme, die wir hier haben mit diesen Triceratopsen, das ist unglaublich. Sind ihr noch zufrieden? Gut. Dann tun wir den weg, hat niemand gesehen, hä? Ja, das Gugli. Lohnerhöhung. Yes! Oh, hast du jetzt wirklich mehr Lohn bekommen? So, ich habe mich gar nicht geachtet, ohne Scheiß. Ui, Nano gesetzt aber, hä? Ja, also Ferreira, hä? Die ist dir halt immer noch voraus und Ketty auch. Aber ich meine, du musst mal Ketty anschauen, also nicht das Gesicht. Das ist eine richtige Maschine. Gut, da Wohlbefinden, hä, hat sie gar nicht. Aber auch noch gesehen, mit ein bisschen Training wird das da noch mit dem Lohn. Hä? Da überholst du vielleicht auch einmal Kitty und Ferreira. Aber du hast mehr als der Googly. Geil. Also, jetzt schauen wir uns das nochmal schnell an. Forschen. Let's go. Fleisch fressen, den können wir machen. 3. 3 von denen. Schnell schauen. Und 12. Ja, puh. Okay, wait a second. Kitty. Ja, Kitty kann einfach alles. Wir brauchen Kitty. Ja, nein, brauchen wir eigentlich nicht unbedingt. Brauchen wir nicht unbedingt. Aber wir brauchen den, den und den. Let's go. Also. Wäre noch schön, wenn es noch schnell Tag wird, weil dann könnten wir noch eine Tour machen da. Fahrzeug gefährdet, ist schon wieder jemand tot. Das ist immer noch der, der abtransportiert wird. Okay, ich habe es gerade gesehen. In dem Moment habe ich es gesehen. He? Keine Panik, da haben wir Benzin. Die armen Siecher fahren jetzt echt hier runter. Denken so, oh shit, es kommt ein Sturm. Also nicht, das denken sie nicht, aber sie denken, wo ist der T-Rex? Oh, was ganz wichtig ist, lieber Chat, mein Gott, die Ziege. Wo ist die Ziege? Hier ist die Ziege. Wir haben zwar noch keinen T-Rex, aber die Ziege ist einfach hier. Was, Soundeffekt? Nein, pfui. Haben wir da einen Velociraptor, der frei rumläuft? Oh, was ist eine Gefahr für die Gäste? Parasaurolophus? Also ist wegen dem Sturm, hä? Okay, easy peasy, gehen reparieren. Einmal. Ja gut, jetzt müssen wir überall reparieren. He? Schnell wechselt, euch geht's auch noch. Ja, da muss alles repariert werden, Gottverdammt. Das ist der falsche. Ja, okay. Wow. Dann machen wir einfach zuerst mal das. Ich glaube, das ist nicht gut. Das ist nicht gut. Dich müssen wir schnell betäuben. Ist zwar ein Pflanzenfresser, easy peasy. Ah, das ist doof. Ja, das ist jetzt wieder da. Da kommt ein Sturm und auch wieder Haufen Sachen, die ich erledigen muss. Dann wir da schnell vorspulen, damit er vorbei ist. Du kommst wieder zurück. Wait a second. Du, das ist nicht der richtige Ort. Kann ich das abbrechen? Shit, kann ich das abbrechen? Das ist falsch. Uff. Da kann ich jetzt wahrscheinlich nicht mehr abbrechen. He? Ah, shit. Schnell einen Überblick haben, der kommt. Aber wo sind Parasaurolophus? Ich komme echt nicht mehr raus. Oh, es stimmt ja. Ah, mein Gott, ich bin verwirrt. Ja, da, okay. Das sieht nicht gut aus, das sieht auch nicht gut aus. Betäuben. Einmal betäuben. Du bist noch drin. Aber wir müssen dringendst reparieren. Okay, zurück. Okay, dann kannst du das machen. Wieso geht's nicht? Also, schnell schauen. Zäune. Da ist auch einer. Wo bist denn du? Ein Velociraptor. Okay, wir müssen schnell den Bunker aufmachen. Velociraptoren ist nicht so toll, hä? Für die Gäste. Wo haben wir den Bunker? Wir haben keinen Bunker. Da, Schutzbunker. Öffnen. Ich sehe eh keine Gäste, die sind glaube ich alle schon gefressen. Hä? Gefressen worden vom Seppi. Gut. Einmal bitte betäuben. Und das würde heissen, dass das Velociraptor-Gehege offen ist. Okay, das haben wir, glaube ich, inzwischen repariert. Easy. Schnell vorspulen. In Basis, hä? Die wollen hier reparieren, Ranger Teams. Nicht schlafen da. So, wo ist der Seppi? Der ist verletzt, müssen wir anschauen. Da ist das WC kaputt, oder? Was sonst? Das müssten wir vielleicht auch mal reparieren. Reparieren. Was haben wir noch? Reparieren. Bin ich blind? Da haben wir kein Benzin mehr. Das ist unglaublich. Wo ist der Seppi? Da, das ist er, das ist er. So, du kommst mit. Du kommst wieder zurück. Da rein. Dilophotriceratops Raptor. Gut, du kommst da rein. So, nochmal schnell Überblick. Gut, dann machen wir da schnell Parasaurolophus. Nein. Nein! Pfui! Jetzt müssen wir noch Triceratops betäuben, oder? Und es gibt nicht einmal den Dino voran, oder? T-Rex gibt es, glaube ich, erst im übernächsten Stream. I'm sorry, Chat. Ich habe gelogen. So, schnell eine betäuben, let's go. Und dann schnell 1 Meter transportieren, bitte. Aber was noch cool wäre, liebes Ranger-Team, wenn ihr nicht einfach würdet faul rumhocken, sondern mal das hure Zeug reparieren da, Opferdeckel. Ah, sogar das Wissenschaftlerzentrum ist kaputt gegangen. Da ist kein Benzin mehr drin. Transport abgeschlossen. Gefahr für die Gäste, ja, nicht mehr lang. Das sollte jetzt eigentlich behoben sein, oder? Ist alles zu? Triceratops wird wieder ins Gehege reingebracht. Da haben wir noch etwas kaputt. Das können wir beheben. Zack, das auch, das auch. Wir sind schon voll. Ui! Okay. Das ist ja. Lieber Chat, es ist geil, wie es läuft da. He? Parkbewertung einfach gerade auf weniger als 1 Stern gesunken, um 80%. Ja, was ist denn auch los? Gopferdeckel. Google, gib's zu. Du bist da Bewertungen schreiben, oder? Wenn du nicht zufrieden warst, wenn du mit dem Lohn bist, du da negative Bewertungen schreiben. Gib's zu. Nur weil der Nanux mehr verdient. Also gut, Google. Dann wir dich auch noch schnell trainieren, aber das darf der Nanux nicht wissen. He? Ah, das war der falsche Knopf. Google, trainieren. Es geht nicht. Okay. Ja, du schaffst für mich, Google. Und der Nanux hat zuerst weniger verdient als du. Und du bist übrigens auch der Guck Fadeli. Das ist halt jetzt einfach so. Ich bin schon zu schlau. Ah, aber mich nervt jetzt da. Das ist einfach. Alles ist kaputt. Ah, ich muss vielleicht auch den Schutzraum wieder schließen. Hm? Gut, den können wir noch reparieren. Minus 80% Einnahmen haben. Holy shit. So, jetzt ist da noch so ein verletzter Dino. Gehirnentschütterung haben wir da. Was machen wir mit dem? Benötigt Statusprüfung. Also, du bekommst schnell eine Statusprüfung. Ah, jetzt. Oh nein, er ist immer noch verletzt. Was mache ich bei Gehirnentschütterung? Ziemlich sicher Gehirnentschütterung. Was mache ich da? Helikopter. Spritzen. Ja, da Spritze muss langen, oder? Gott, da ist auch wieder kein Benzin mehr drin. Spritze muss langen, sage ich. Ah, da ist medizinischer Scan, ne? Das ist nicht da, wo wir brauchen. Einschläfer macht man, glaube ich, bei Menschen auch so. Ja, ein Scan bringt mir nicht viel, habe ich ja schon gemacht. Also gut. Dann wir halt einschläfern, he? Let's go. Ich muss schauen, dass ich die Richtung verwünsche. Gut. Du kannst. Nein, nicht alle. Aha. Was tut er jetzt auch gerade alle drei betäuben? Schon nicht, oder? So, jetzt kommt da. Zack, zack, zack. Gut. Nehmen wir dich mit. Da hin. Let's go. Vier. Ja, also da muss ich sagen, Google, da bist du halt schon gut ausgebildet. Du bist tatsächlich der Einzige, der sich um den Dino kümmern kann. Google ist Healer-Klasse. Was ist jetzt wieder los? So, jetzt hört es da. Ja, ich glaube, ich muss für heute Feierabend machen. Scheiße, Mann. Nein, es ist nicht einmal einer von denen gestorben. Das ist geil. Das ist doch der Kevin ist gestorben. Der Kevin, no! But why, Kevin? Und jetzt sind einfach. Nein, jetzt sind sich wieder alle einsam, oder? 100 Pro sind jetzt alle wieder einsam. Nein, zufrieden im Moment noch. Kevin, Kevin. Das liegt am Namen. Unterwegs, um Produkt abzuholen. Scheiß Kevin. Ja, es liegt eben, glaube ich, schon am Namen. Also Todesfall und was ist da noch? Aha. Benzin. Produkt wurde zugestellt. Okay, gut. So. Jetzt, bevor ich den Stream beende, hocke ich da noch mal schnell in ein Fahrzeug rein. Hä? Machen wir ganz einfach. Da hocken wir da rein. Teilnehmen. So. Der Park ist bemüht, Schäden und Verletzungen während eines Hurrikans zu minimieren. So, liebe Besucher, bevor wir den Stream beenden, jetzt so schnell eine da unsere Horror-Tour durch den Park durch. Überlebenschancen sind bei ca. 30%. Und zuerst fahren wir da natürlich mal durchs ikonische Tor durch. Vom Jurassic Park. De, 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 de. Und so, ich kann leider keine Musik bringen. Wegen DMCA und so. Aber es ist schon schön, oder? Ist schon schön gemacht. So, jetzt gibt es noch ein Selfie. Eine lächeln bitte. Es ist bekannt, dass Genau so. in dieser Gegend heftige Tropenstürme auftreten. Bitte achten Sie auf Gefahren. Und übrigens, liebe Besucher, vorhin ist gerade der Kevin gestorben. Der Kevin war ein Struthiomimus gewesen, ja. Ich glaube, so heissen die. Aber jetzt kommen wir zuerst mal zu den Dilophosauriern. Genau, wenn Sie rechts aus dem Fenster, rechts, nicht links, wenn Sie rechts aus dem Fenster schauen, genau, da sollten theoretisch Dilophosaurier sein. Wir haben tatsächlich hier den Dilophobounce, ist nach dem Bounce benannt, ein Femininosaurus Kit, der nach der Kitty benannt ist, und der Eddie, der das Alpha-Tier ist. Genau, es interessiert sich niemand für die Dilophosaurier, das war mir schon bewusst gewesen. Darum gehen wir jetzt direkt weiter zu den Triceratopsen. Da meine Knöpfe finden. So. Wir sind hier im Triceratops-Gehege, liebe Besucher. Ich glaube aber, sind wir inzwischen schon alle verreckt. Weiss nicht, ob noch einer rum ist. Vielleicht ist noch einer rum, tatsächlich. Auf jeden Fall sind es mal der Tick, Trick und Track gsi. Mit Betonung auf gsi. Genau, schauen Sie mal ein bisschen um. Mal da, wenn Sie rechts würden rausschauen, dann sehen wir da tatsächlich zwei Triceratopsen. Ja, das andere rechts, lieber Herr, das andere rechts. Okay, jetzt ist eh schon zu spät. Jetzt haben wir da noch schnell ein bisschen Achterbahn. Gehört dazu. Oh, Besucher alle verwirrt, oder? Bekannt wie der Aachen. Alle verwirrt, hören nicht so, was ich sage, oder? Darstellungen dieses gehörnten Pflanzenfressers, Da unten schnarrt mir immer rein. der Tyrannosaurus Rex antritt, beflügeln seit Jahrzehnten Was Tyrannosaurus Rex. Hat den Schlitten, das sind Triceratopsen da. Gut, wir fahren mal weiter da. Können wir da vorne spulen? Ja, wir spulen jetzt nicht vor, wir wechseln schnell das Fahrzeug. Oh, Spielpause. Man sieht auch noch mal, da ist noch mal ein bisschen Achterbahn und so, und dann geht's weiter. Ah, steigen wir da ein, steigen wir grad da ein. Es geht weiter ins Velociraptor Gehege. Yay, und wir fahren rein. Also es ist nicht wie im Film, hä? Wir fahren da wirklich rein und da sinken die Überlebenschancen enorm. Auch wenn sie da wieder rechts würden rüber schauen und nicht links, jetzt, gut, jetzt sieht man grad gar nichts mehr. Hätten wir da theoretisch den Bracki, den Seppi und den Hörnli. 3 Velociraptoren. Ich glaube, ja, der Bracki ist tot. Das ist seich. Der Bracki ist gestorben. Ich glaube, der Seppi ist aber inzwischen ein Alpha-Tier. Geradeaus haben wir einen Geiss. Das ist kein Dino. Hä? Und wenn jetzt... Okay, wir überfahren, glaube ich, jetzt Geiss. Okay, Glück. Oh! Oh! Okay, bitte bewahren Sie Ruhe, liebe Besucher. Es ist alles gehört da dazu, zu dieser Tour. Genau. Die Geissen sind sehr widerstandsfähig und wir sollten eben nicht in die Geissen reinfahren da mit dem Fahrzeug, weil sonst passiert das. Genau. Genau, wenn Sie links raus schauen, sehen Sie einen Rangerpost. Das ist hochinteressant. Was haben wir noch? Ja, ich glaub, da haben wir keine Dinos mehr. Es ist schon vorbei hier. Gut, gehen wir wieder raus. Was ist der nächste Dino? Ui. Oh, mal das Schild habe ich gemacht. Okay, never mind. Schnell ein bisschen vorspulen. So. Oh, Soundeffekt. Okay, liebe Gäste, bitte bewahren Sie Ruhe. Ist alles in Ordnung? Das gehört auch dazu, dass ab und zu das Benzin ausgeht. Nehmen. Okay. Oh, für das habe ich... Oh, das habe ich nicht. Mal Parasaurolophus. Doch, so etwas habe ich. Also, wir wären hier im Parasaurolophus-Gehege drin. Und wenn Sie rechts rüber schauen, wäre da der, ich weiß nicht, wie er heisst, ich glaube, ich habe denen noch keinen Namen gegeben, aber da schöne Sicht auf einen Pflanzenfresser. Genau. Der andere schnappt mir wieder drin, oder? Kevin 2.0. Da haben wir noch, wenn Sie links schauen, komische Pflanzen. Ich weiß nicht, wer die hier hingepflanzt hat. Müssen wir mal ändern. Sieht nicht schön aus. Der Parasaurolophus läuft mit uns mit. Mega schön. Da ist noch da ein bisschen vorspulen. Und ich glaube, das war schon gewesen. Liebe Besucher, nachher gibt's noch einen riesen Umweg in ein T-Rex-Gehege rein, wo kein T-Rex ist. Aber da erzählen wir natürlich niemandem, oder? Ja. So. Was ist passiert? Okay, Spiel. Das bringt mir nicht viel. Hörnli, Gefahr für die Gäste. Ja, das müssen wir schnell prüfen. Ah, der ist hier im Freien. He? Also, wir machen da noch schnell, wir tun noch schnell reparieren und dann müsste ich den Stream beenden. Es ist ja soweit, lieber Chat. Aufgabe hinzufügen, zack. Reparieren, einisch betäuben. Und ich frage mich echt, wenn wir dann zu dem T-Rex kommen haben. Ist nicht so einfach, das Ganze. Ist das der? Ah, Hörnli, ja. Let's go. Versteckt sich, oder? Der Hörnli versteckt sich da im Wald, oder? Er weiß genau, was wir vorhaben. Und es kommt schon wieder ein Sturm. Ich drehe durch. Ah, der Stress in diesem Spiel. Gut, eine transportieren, zurück ins Velociraptorengehege. Und ich würde sagen, wir werden an dieser Stelle unterbrechen. Wir können nächstes Mal weiter. Ja, da ist noch der Seppi. Okay, never mind. Der Seppi ist auch am Rumlaufen. Auch den müssen wir schnell betäuben. Let's go, zack, für eine Spule. Produkt unterwegs. So, du kommst retour. Ich frage mich jetzt, wie viele Gäste das gestorben sind in dieser Zeit. Aber unsere Bewertung steigt wieder langsam. He? Ich hoffe, wir bekommen das wieder in den Griff. Aber wir machen tatsächlich Verlust aktuell. So. Ich habe tatsächlich, Google, noch etwas Wichtiges vor. Ich muss noch essen. Und ich bin zu Besuch. Das darf ich natürlich nicht verpassen. So, müssen wir noch irgendetwas machen, bevor wir rausgehen? Ich könnte theoretisch noch schnell überall auffüllen. Ich vermisse auch immer noch den Knopf, wo ich kann sagen, hey, alles auffüllen. Alles. Gibt's das echt nicht? Einfach Benzin überall auffüllen. Das muss doch möglich sein. Hey. Okay, gehen wir da noch schnell ein bisschen Benzin rein. Da an. Dann haben wir das Problem nächstes Mal nicht direkt. U16, okay. Das ist okay, das ist schon gut. Da gehen wir rein. 65, ja, füllen wir auf. Okay, wieso nicht? Ich habe das Gefühl, ich habe viel zu viele Stromgeneratoren. Aber ich komme wie nicht drum herum. Es ist auch verdammt mühsam, die immer aufzufüllen. Ui, was ist denn da los? Ja, weiss jetzt nicht, hä? Also Google ist da immer noch family-friendly und so, darum lasse ich es jetzt mal gesperrt. Aber ich sehe, was du geschrieben hast. Ich gebe dir recht. Aha, okay, du hast es gleich noch geschrieben. Weil wir dürfen nicht onanieren schreiben. Lieber wieder beim Troy auf dem Channel streamen, dann darf man so Grüssel-Sachen sagen. Ja, bei mir auf dem Channel ist ab 18 und so. Da ist halt wirklich so ein bisschen family-friendly. Ja? Also, lieber Chat, die Musik, hey, ist die schon immer so super gemütlich gewesen? Ich Track für. So. Yay! Chat, wir haben es geschafft. Kein T-Rex. Ziel erreicht. He? Ich habe euch schön verarscht mit dem Titel. Nächstes Mal schreibe ich auch wieder. He? Heute gibt es aber dafür T-Rex und da kommt wieder kein T-Rex. Das mache ich jetzt noch ewig so weiter. Aber family-friendly, auch so ein Helm. Gut, aber ich habe so, den obersten Knopf habe ich zu da auf dem Channel. He? Google. Da bekommen die Kindestrauma. Uff, okay. So, muss schnell überlegen. Schnell schauen, was noch das Programm ist diese Woche. Moment. Also. Wie geht's weiter auf dem brack.ch Channel? Ich has grad, ich has grad. Ist das hier? Ist das der richtig? Genau, also. Morgen, hä, am Donnerstag, ab 14 Uhr gibt es Klemmbausteine mit dem Cyril. Ich weiß jetzt auswendig tatsächlich nicht, was er baut. Ich glaube, letztes Mal nicht reingeschaut. Aber für all die, die auf Klemmbausteine oder auch Lego in dem Sinn, die das toll finden und auch gerne zuschauen, schaut morgen ab 14 Uhr bei ihm vorbei. Er macht das super, sehr unterhaltsam, wie ich finde. Er kann natürlich in dieser Zeit auch sehr gut auf den Chat eingehen. Genau. Am Freitag fällt der Stream, so wie es aussieht, aus. Also die Steffi streamt diese Woche kein Gameplay. Und nächste Woche geht es ganz normal weiter. Das heisst, mich gibt es am Mittwoch wieder ab 15 Uhr. Genau. Und schnell, schnell Self-Promotion machen. Wenn ihr mich vorher schon wieder wollt, ich streame auf meinem Channel twitch.tv/treuhammaren. Der Google weiss, von was ich rede. Er ist auch immer dort. Jeden Samstagabend. Nicht so, wie der Bert vorhin gesagt hat, Samstagmorgen. Das ist Seich. Wer ist das? Wer ist das? Okay. Also, lieber Chat, ich würde mich natürlich freuen, wenn ich euch auch bei mir begrüßen darf. Und ich muss schnell überlegen, was gibt's? Madison. Ist ein bisschen speziell. Wir machen tatsächlich einen kleinen Ausflug ins Horror rein. Also ich habe schon letzten Samstag Madison gezockt. Diesen Samstag tun wir den Rest noch fertig zocken. Aber hey, man muss auf Horror stehen. Jumpscares. Das ist eigentlich überhaupt nicht mein Ding. Aber was ich nicht alles mache für euch, Chat. Samstagabend bis Sonntagmorgen. True, google. So ist es. Also meine Streams sind tatsächlich. Sie fangen um 7 Uhr an, ja, relativ spät. Also auch am Abend. Dafür dauert es einfach bis im Morgen rein. Also 3, 4, 5 ist alles möglich. Ich finde das Game komisch, Spiel schnell fertig, dass wir Final Fantasy 7 können anfangen. Das war schon eines der nächsten. Ich muss aber auch ganz ehrlich sagen, Google, es war eines der nächsten auf dem Pile of Shame. Ich habe tatsächlich noch andere eingeplant. Also was sicher eingeplant ist, ist, sobald es rauskommt, God of War, Ragnarok. Und ich muss mal schauen, ob wir zwischendrin, ich glaube, zwischendrin kann ich easy anfangen mit einem neuen. Aber God of War Ragnarok kommt ja auch erst. Wann kommt es? Im November? Es kommt, glaube ich, erst im November. Ja, Googly. Also die grosse, du hast. Was ist es? Wie heisst es? Wie heisst die Edition? Ist es Jötnar? Bin mir nicht mehr sicher. Also ich habe nicht die grösste Edition bestellt, aber ich habe Collector's Edition bestellt. Mir ist nur der Hammer wichtig. Thors Hammer, das ist das Ding, das ich will. Da, ich glaube, in der grössten Version hast du noch irgendwie so Würfel, so Dices aus Metall irgendwie und noch irgendwie so Pins, ich weiß nicht, was es genau ist. Da brauche ich alles nicht. Ich brauche nur Thors Hammer. Ja. Und für das habe ich auch Collector's Edition bestellt, vorbestellt. Ein Kollege hat mich so gefragt, ob er die Würfel darf haben, weil er die D&D spielt, habe nur ausgelacht und Nein gesagt. Fies! Ja, also, kannst sie du denn brauchen? Gut, das ist auch immer die Frage, wie sammelst du die Sachen? Ich habe ja mal deinen Raum gesehen, Google. Eine Frage ist, stellst du denn die Schachtel quasi so gut wie original verpackt noch in ein Regal? Oder packst du einfach Thors Hammer aus und der kommt dann einmal aufs Regal? Aber dann frage ich mich auch, also eben darum kann ich wie die Würfel nicht brauchen. Es ist schön, dass es dabei ist. Und vielleicht spiele ich ja tatsächlich auch einmal D&D. Gut möglich. Ist ja auch bei unserem Stream ab und zu mal das Thema mit dem Cyril. Ja. Schnell lesen. Nein, es ist Teil von einer Collectors. Und die bleibt voll. Ja, es macht ja schon Sinn, tatsächlich. Es macht schon Sinn. Ich bin halt wirklich jemand, wo. Also ich sage es mal so, die Funko-Pop-Figuren, die ich habe. Und ich bin schon mal zusammengeschissen worden. Die packe ich halt aus. Die packe ich aus und die Schachtel wird vorgerührt. I'm sorry. Aber da mache ich sicher nicht bei der Collector's Edition von God of War. Dort habe ich schon amigs gern alles noch von der Collector's Edition zusammen. Aber Hauptsache ist, ich habe den Hammer. Das ist das Wichtigste. Pini! Hey, du kleiner Schlüppeli! Pini, schön, du bist hier. Zum Schluss, zur Verabschiedung noch schnell. Pini, geht's dir gut? Hast du eine gute Woche gehabt? Ja, mit diesen Funko Pop habe ich mal angefangen. Habe ich noch nicht angefangen, zum Glück. Ja, also, ich bin nicht der Ultrasammler. Gell? Ich habe einfach die Figuren, von denen ich Fan bin. Ich finde es tatsächlich herzig gemacht und irgendwie, ich finde es immer erstaunlich, wie man meistens eigentlich auf den ersten Blick sieht, welche Figur das soll sein. Und ich habe ein paar von denen, die ich halt cool finde. Aber ich bin kein Sammler, definitiv nicht. Zudem eben als richtiger Sammler müsste ich sie wahrscheinlich dann original verpackt haben. Mein Keller ist voll mit leeren Lego-Verpackungen. Ja, das war, ja. Ich überlege mir vor allem dann amigs, wenn ich halt irgendein Gerät kaufe, wo ich denke, hey, das könnte ich irgendwann wieder verkaufen. Oder es hat sogar irgendwann noch mehr Wert, eben, weil es irgendwie ein Sammlerstück ist. Dann tue ich die Schachteln einmal auf die Seite. Aber irgendwann hast du doch einfach auch keinen Platz mehr, oder? Bei mir ist auch alles im... Ja, es ist bei mir auch im Keller, tatsächlich, ja. Und manchmal denke ich, jetzt habe ich da jenste Schachteln. Und ich habe die jahrelang nicht angelenkt. Kann ich die nicht auch vorgehen? Aber eben, mach es dann gleich nicht. Ich will nur den Snape kaufen, aber habe den nie gefunden. Ja, ich weiss nicht. Ist der so schlecht verfügbar? Oder ist der noch so neu? Ich kenne mich da wirklich nicht so aus. Zudem, ich habe schon mal gesagt, Harry Potter ist nicht meine Welt. Und ich glaube, Snape ist Harry Potter. Smile Guy. Oh mein Gott. Ja, ich begrüße dich am besten noch. Smile Guy ist gut. Zuerst den Namen gelesen und erst dann die Nachricht gelesen. So. See ya. Bye. Schön, du wachst hier. Severus Snape, der beste Charakter in Harry Potter. Ja, mal ich weiss, welcher das ist. Der hat da das schwarze Haar und so. Ist das der? Mal, das ist der. Gespielt worden vom... Ich weiss, er ist gestorben, der Schauspieler, oder? Das ist der. Alan Rickman. Alan Rickman, ich kenne halt vor allem von Die Hard. Aber genau, Alan Rickman. Geile Sicht. Ja, schade, dass er gestorben ist. Er hat ein paar gute Rollen gehabt. Und ja, also auch wenn ich Harry Potter nicht kenne, tatsächlich, von dem hört man halt irgendein etwas. Oder? So wie man auch vom Harry Potter als Charakter natürlich auch irgendetwas mitbekommt, auch als Nicht-Fan. Der Snape. Aber Pini Moment schnell. Bei der verbotenen Seite von Galaxus gibt es den Snape für 20 Franken. Pini, nein! Beherrsch dich! Nein, ist doch, ja, jeder kann machen, was er will. Ja, das ist die Regel hier bei mir. Aber in dem Fall, he, den gibt's. Jetzt muss ich aber gleich schnell schauen. Muss ich da schnell im Shop schauen. Ich habe Schnapp gesagt, weil ich Snape eingeben wollte. Ja, das ist halt hä? Funko Pop Harry Potter Severus Snape. Nicht an Lager. -4. Ja, schwierig, hä? Schwierig, kann ich leider auch nicht mehr Auskunft geben, aber ja, ich sehe, dass wir es leider nicht Lager haben. Ich bin immer legal unterwegs. Ja, true, Googly. Was will ich da sagen? Also, ja. Ist es so, wie es ist? Also, vor allem, also nicht shame on me, hoffentlich. Oder auch Troy ist schuld. He? Troy ist jetzt einfach an dieser ganzen Situation schuld. Aber ich nehme an, You ist brack.ch gemeint. Schmutz, einfach nicht. Ein Skandal, oder? Das ist ein Skandal. Das dürfte nicht sein. Muss ich gerade melden. Kann doch nicht sein, oder? Wenn es Lieferengpässe gibt, ist der Troy schuld. Ihr könnt euch das so vorstellen, dass ich dann irgendwann in Willisau im Lager den Weg von der Versperren von der Roboter, oder bei uns ist ja alles vollautomatisiert mit so umfahrenden Robotern. Und da liegt einfach ein Troy mit dem Zeug innen und alle Roboter sind blockiert. Genau so. Und darum hat es auch keine Grafikkarten gegeben. Das hast du absolut recht, Google. So ist das passiert. Ja. Es hat nichts mit Mining zu tun gehabt, sondern auch, dass ich jetzt einfach dort gelegen bin und die Roboter haben nicht mehr rumfahren. Und all die Grafikkarten haben nicht können ausgeliefert werden. Und dann ist der Preis in die Höhe geschossen, oder? Wie es halt so ist. So, lieber Chat, ich muss langsam, ich muss noch weiter. Wie gesagt, ich muss noch weiter. So, habe ich alles gesagt? Gibt es noch irgendetwas? Muss mal schauen. Nächste Woche. Weiß noch nicht, was ich spiele. Vielleicht mache ich da weiter. Vielleicht gibt es mal etwas anderes. Mal gucken. Auf jeden Fall, lieber Chat, vielen Dank, dass ihr dabei sind. Ich wünsche euch noch einen ganz schönen Abend, ganz eine schöne Restwoche. Wie gesagt, morgen hat Klemmbausteine für die, die es interessiert, ab 14 Uhr. Und ich würde mich auf jeden Fall freuen, euch wieder zu sehen auf diesem Channel oder vielleicht auch bei mir. Und macht's gut und bis zum nächsten Mal und bis zum Hero Fest. Ja, Googly. So, muss da noch schnell. Genau, habt's gut. Bye bye. Tschüss.